Fürs Intro. Ja, Warte, und ich will ich eine zweite denk, dran haben. Ja, voll, hau mir noch eine zweite dran, mach mich hübsch. Das hat nicht Es ist schon funktioniert. im Fuß. Es ist schon im Fuß. Ah nein, zweimal. Da Ja, jetzt habe ich sie am Rücken. Ich habe einen Trick herausgefunden, wie. Ja, jetzt hast du zwei am Rücken. Du musst schon die anschauen. Ja, und damit, meine lieben Zuschauer, herzlich willkommen zu einem neuen Stream von mir, dem Green Jay und dem Krauli. Wir sind da in GTA wieder mal ein bisschen am Scheissdreck machen. Ihr seht, wir sind uns gerade für den nächsten Terroranschlag am Vorbereiten. Wir bringen es aber gerade nicht an, wir sind irgendwie ein bisschen zu blöd. Hör auf, mir das an die Nüsse zu rühren. Ich will nicht, dass meine Eier Das war die explodieren. Falsche Taste gewesen. Ich wollte zu Waffen wechseln. Das tut mir leid. Und ich habe kommentiert das Kommentar von Kommentierenden, Kommentieren, Kommentierende, Kommentare kommentieren. Uno momento. So. Wey, Lele, was geht, was geht? Wie geht's euch so? Ja, uns geht's doch gut. Und wie geht's denn dir so? So. Die Map übrigens baut von unserem lieben Krauli. Jo, von mir. Ich weiß nicht, was ich gefunden habe. Ich habe Windschatten. Ich hasse dich. Auch gut, han ausgeschlafen. Ah, das ist schön, Bro. Ich auch. Ich nicht. Tja, Bis am doof, hä? GTA gezockt und nach 7 bin ich wieder aufgestanden. Nein, nein, ich hab zu wenig Speed Aber du weißt, drauf was ich gehabt. Drehen gemeint haben vorher, oder? Ja, in der Luft drehen, oder? Ja. Also mit R1 und nachher so auf die Seite überdrehen. Ach so, ah, so ein Drift eigentlich. Ja, sozusagen, ja. Das R1 bringt eben, dass du nicht Dings, dass du dich nicht überschlägst beim Drehen. Ah, okay. Alles klar, wieder mal was gelernt. Und du bremst ja nachher direkt, wenn du auf der Plattform bist. Oh Mann, der Try ist doch gut gewesen. Wo ist das Problem? Der Try ist bei mir scheiße. Ich will sagen, ist gut. Ah, scheiße. Gar nicht zu früh aus dem Gleiten raus, echt. Keine Ahnung. Ich komme jetzt einfach nicht so. Ich weiß gar nicht, wieso ich denke, die Jackass voll, wo der eine da in dem Dings, in dem Zugteil dort sitzt und nachher einfach urschießt, Alter. Ich weiß nicht, wieso das ich mich an das erinnere, Alter. 3 Aber du weißt, Meter welches ich Kackfontäne. Ja, das war ungesund ausgesehen, Alter. Ich schwör. Alter. Es ist in meinem Mund. Ich kann nicht mehr können Nein. dort, Alter. Ey, wenn du dann auf der Ah, warte, meine Rampe bist, bringt's nicht. So, bin wieder da. Also wenn du dann auf der kleinen Rampe stehen bleibst, das bringt doch nichts. Ja, das weiß ich. Oh, Alter, wieso komme ich jetzt gerade mal auf der Brücke, Alter? Also es Scheiße. kommen dann noch ein paar kranke Sachen. Beispiel beim Schluss hat es eins ein paar Elemente, die ich ohne diesen Container gemacht habe. Okay. Also der letzte Punkt, also das Ziel ist der Troll von dieser Map. Alter, ich komme gar nicht über. Was ist los? Ich kann gar nicht. Also auf jeden Fall musst du wenig lenken, weil sonst nicht gut. Nein. Oh yes, I have it. But get I to the ramp, ja. Oh, wie knapp, Alter. Also ich bin jetzt auf dieser Plattform, ich warte dann auf dich. Und klopf dich dann. Nein! Ich hab's gesehen, wie du so voll dagegen geklatscht bist. Come on, I can. Also bitte schau auch das Video nicht an, wenn ich dir geschickt habe, weil der Schnitt ist dort ein bisschen hässlich geworden. Ich bin gegangen und geschnitten habe. Okay. Der Video kommentiert auch unter das Video Easy Map. Also wie gesagt. Das letzte einfach bei mir da Ding in den Stream reingekommen, wieder go rumkommentieren da. Scheiße! Ah, nö, ich hab verkackt. Mann. Ah, hat Scheißen geschrieben. Nein, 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 nein. Ich weiß gar nicht mehr, was er geschrieben hat. Ja, das bringt aber dort nichts, wenn du dort bist. Ja, aber ich will wenigstens mit Würde sterben. I tried it. Ja, doch hat Easy Map geschrieben. Und so ein russisches Smiley. Ein Also weißt, wenn russisches Smiley. Ja, wenn du Klammern nach links machst, ist ein Smiley auf Russisch, also das Lachen. Und wenn du eine Klammer nach rechts machst, ist ein Latsch. Das ist Ah! Klammer. Hat mal irgendwann ein Kollege zu mir gesagt. Und ich habe noch einen Kommentar von Dominik Kassner bekommen, und zwar mit Eis. Ah, Lele hat noch geschrieben, meinst du der Racer? Nein, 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 nicht der. Scheiß auf den. Der gibt's nicht mehr. Der Name wird auf meinem Kanal nicht mehr erwähnt. Hure Gott, verdammt sich. Welcher Name? Hä? Welcher Name? Was? Welcher Name? Was? Alter, bist du blöd? Welcher Name? Was? Fresse, Alter. Was? Ich hasse dich. Ich weiß. Da kommt er, da kommt er, da kommt er. Ho, ho, nein, nein, nein! Nein! Aber das ist so knapp gewesen, Alter. Jetzt schaffst du es aber. Der Schopf in die Fresse. Ich glaube, ich habe dich ein bisschen gut gedrückt, wenn ich dort nicht gewesen wäre, hättest du es, glaub ich, geschafft. Ich wär gerage quittet, schreibt der Lele. Ja, Digga, ich bin ehrlich gesagt auch gerade kurz davor gewesen. Aber das ist bei mir immer so, wenn ich so etwas verkacke. Wenn du stoned bist. Ja, nein, dann bleib... Gottverdammt! Wenn ich stoned bin, dann bleibe ich eher drin. Wenn ich nicht stoned bin, dann direkt Rage Quit. Gut, wenn ich nicht stoned bin, bin ich eh immer so voll Lager und so. Ja. Also, wenn ich aggro bin, bin ich eher der, der lieft, anstatt der, der weitermacht. Fick. Wey, Melissa! Bist du der Green Jay? Ja, voll, das bin ich. Wey, willkommen zurück. Schön, bist du wieder mal da. Wieso nicht, Alter? Ja, voll. Wieso nicht? Nein. Was geht? Ja, nicht viel, nicht viel. Da Maps am Rumfailen, wie immer. Bei dir? Da runter, da runter, da runter, da runter. Nein! Sorry. Das ist egal. Du musst nach rechts abpumpen. Also warte, sonst warte ich, bis ich wieder bin, dass du weißt, wie's geht. Ja. Ich warte, ich warte. Dankeschön, ich habe dir geholfen und du zerstörst mich einfach. Das tut mir leid. Ah ja, first try. Aha, das sind deine weiblichen Zuschauer, wo du mal erwähnt hast. Ja, du, ich habe tatsächlich auch weibliche Zuschauer, das ist so, ja. Achtung, geh mal nicht schnell aus dem Weg. Ja, Moment. Aus dem Weg. Und auch wieder drehen, dass du wieder auch schön kannst abbremsen. Okay. #Endoplasmatisches Retikulum. What the fuck, Melissa? What the fuck? Okay, nach rechts abspringen. Muss ich durch die Stangen durch, oder? Nein, rechts bei der Stange vorbei. Ach so. Ich mach nur, ich mach nur. Ich hasse dich, du Wichser. Was habe ich jetzt schon wieder gemacht? Du hast die Map gebaut. Ah ja, scheiße, stimmt. Aber schon Mietja seine Schuld. Und es ist deine Schuld, dass du runtergefallen bist, weil du dich so komisch gedreht hast. Du hast gesagt, ich muss mich so scheiße drehen. Ja, nein, wieder so drehen wie vorher, nicht so. Han ich ja! Du hast Frontflip gemacht. Eigentlich Kolum, hab mich verschrieben. Okay. Ja, du, ich weiß immer noch nicht, was es bedeutet, aber hast sicher recht damit. Weißt du nicht, was das endoplasmatisches Retikulum ist? Genau. Also wenn ich das weiß, weißt du das auch. Nein, woher soll ich das wissen? Ich weiß ja auch nicht, wie ein Hipster-Slide geht. Noch nie gehört das Wort, Alter. Was endoplasmatisches Retikulum oder Hipster-Slide? Nein, das erste. Endoplasmatische Retikulum. Woher soll ich das kennen? Mit dem wird Teilchenbeschleuniger. Digga, ich bin ein Stoner aus Seebach. Glaubst du echt, so etwas wie ein verdammter Teilchenbeschleuniger interessiert mich? Ich bin doch kein Nerd. Das sind die, die mir in der Schule immer verprügelt haben. Ich bin kein Nerd und ich weiß das, Alter. Alter, nur schon für das... Ah, Alter, nein, nein, nein. Nur schon für das Wort hätten wir dich verprügelt. Sie nicht, weil sie eine Frau ist, aber dich. Sie wäre nochmal davor gekommen, so. Aber dich hätten wir für das den Rest von der Schulzeit lang gemobbt, ey. Hoppla, versaut. Fuck, ich kann nur noch viel, Alter. Oh. Lele kennt das auch nicht, siehst? Ich bin nicht der Einzige. Eben. Und Melissa, das werde ich nicht anzeigen und nein, hätten wir nicht. Also, was habe ich verpasst? Ja, weißt du, man kann ja da bei einigen Kommentaren, muss man ja zuerst da noch einstellen, dass es die anzeigt. Steht da Ja, nein, anzeigen oder was ausblenden. geschrieben wurde ist. Ja, das ist egal. Lele, aha, han gemeint, du spielst mit einer Frau. Ja, voll Ey, danke, Krauli du ist eine bist Frau, mein. Mann. Obwohl, nein, ich glaube, er ist nur fett und hat darum die Hütte. Ich glaube, ich bin eine Katze. Ja, das bist du. Aber so eine Garfield-Katz, Mann, wo nur so geht go Lasagne klauen und so, Mann. Ich kann Lasagne so nicht immer gern. Ja, Also schon als gern, Katz aber nicht hättest du so es aber extrem. gern. Jetzt musst du dich entscheiden, jetzt musst du dich entscheiden. Bist du jetzt eine Katze oder nicht? Dam, dadam, dam. Relativ. Relativ. Stimmt, du bist und Ja, bleibst relativ. das schwule Kätzchen. Fresse. Ja, ist gut, Miss Kitty. Fass dich. Bau mir dann einen kleinen Turm von Autos, wo du dann eine Mauer hast, dass ich dir die ganze Mauer stehe. Okay, die Autos spawnen nicht. Ah, du bist jetzt schon da. Kommst du? Du springen jetzt hier. Hier. Ja, ich probier's, ich probier's. Oder komm einfach normal, weil ich eh Mauer da habe. Aber du in der Luft schaffst bremsen. Hast du den Punkt bekommen? Ich spiele nicht mehr mit. Fahr langsam. Fahr einfach langsam. Nimm jemanden von dort den Anlauf, wo da der Kasten dort ist. Das nennst du langsam fahren. Was gibst du mir, wenn ich dich jetzt aus der Luft mit Raketenwerfer abballere? Er fuscht, sobald ich dich sehe. Jetzt hat mein Controller wieder kein Akku, Mann. Vielleicht. Ja, schon. Scheißdreck, ey. Ficke. Mann. Spielst du in GTA auch etwas anderes? Nö, nicht wirklich. Soll ich mal weiterfahren oder soll ich auf dich warten? Warte. Also. Ah, Ficke, Mann! Wenn du die Map schaffst, ohne zu liefen, dann gebe ich doch einmal uns Das kannst du vergessen, so wenn ich es bei 30 Minuten 10 nicht Stutz. geschafft habe, gehe ich raus. Ich gebe dir 10 Stutz, wenn du wieder eine Was Map will ich mit liefst. 10 Stutz, Alter? Gar nicht. Ich bin nicht mehr 12, Mann. Das bringt mir nichts. Kannst du Abonnenten kaufen. Was laberst du? Halt die Fresse. Nur Müll am Labern. Also probier mal auf die andere Plattform zu dir rüberzukommen. Oh. Also nur auf die, wo du nachher drauf kommst. Die, wo du startest und nicht mehr wo. Alter, ich hab so keinen Bock mehr. Chill dein Leben. Nein, ich hasse so verkackte Anfänge, Mann. Ich hab's extra nicht mal extrem schwer gemacht. Extrem schwer gemacht hätte ich, dann hättest du nicht mal 2 Meter am Anfang geschafft. Nein, jetzt komme ich wieder dort schnell, Mann. Ficke, ich Ja, dann bin bist du draussen. auf der Ich mach schon andere Map. Easy. Die Frage ist, ob ich muss überlegen. Boah, Ich schau mal. Oh, ich habe schon wieder keinen Bock mehr auf GTA, Mann. Warte, Social Club. Ich schau gerade noch nach ein paar Maps. Also, in welche Richtung soll es gehen? Ja, du musst ja jetzt erst GTA wieder neu starten und so, dass die Maps dann drauf Nein, sind. nein, wenn ich einfach in neue Lobby komme, lange das im Fall. Also, was ist dein Das Wunsch? sagst du jedes Mal und dann schaust du nach der Map und hä, sind nicht da, hä? Jedes Mal, Alter. Also, warte nach Wallride, Automatic Wallride, Escape Room oder. LOL, da hat eine Nuketown Boat. Das muss ich mal markieren. Oder sonst irgendetwas. Ich Nee, habe eh noch viele Maps markiert. keine Ahnung. Mach einfach irgendwas. Machst irgendwas Ja, Wallride-mäßig. markiert. Willst du einen mit einem Dinner Wallride haben? Ja, Ist ich schon das? probieren wir mal. Ich muss schauen, ob's. Ah, nein, ist nicht, das ist der halt automatisch. Face-to-Face Wall, was ist denn das? Nein, das ist der langweilige. Willst du eine Map vom Real Peter spielen? Ist ja Level Asian, aber nein. Nein, nein. Du kannst wieder die Dinge Wallride Map machen. Nein. Das war schon nicht, ja. Ist es das? Please, ja. Nein, ist es nicht. Da, Redneck Life. Hui, Dragus! Was geht, Brudi? Ja, mir gehen Maps auf den Sack. Das geht, Brudi. Und Du bei dir? Alpini. Ja, dem das seine. Die gehen mir auf den Sack. Bei dir, was geht, Einfach Brudi, was geht? ja, weird. Es ist wieder eine mit 3 Runden, aber ich stehe auf eine Runde. Jetzt komm mal. So, nicht viel kochen. Geht chillt, geht chillt. Habe ich gerade Koksen verstanden? Kochen. Oder ach, kochen? Ich kann will sagen. Wey, jetzt ist mir gerade wieder aufgefallen. Eigentlich habe ich seit vierten Klasse ein winzig kleines Tattoo. Die Kollegin hat mir dort einen Bleistift ins Knie reingestochen, Mann. Das sieht man immer noch. Also, mach mal wieder ein paar Hofbimbeli an dein Dings. An deine Eier anrühren. Du bist ein Haftbombe an der Eier, Mann. Du. Ganz allein du, Mann. Ich habe einfach so ein paar Haftbomben an deine Eier angerührt. Ah, ja, wir können nachher Trollbox spielen. Nein, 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 nein. Auf das habe ich gerade weniger Bock. Ich glaube, es mit Wallrides. Das ist irgendwas mit Wallride. Ich glaube, ich habe gerade eine Automatic Map gefunden. Ist dies Automatic? Semi-Automatic Map. Das gefällt mir. Du dreckige Alte. Wollte nur helfen. Lauch. Ich muss dir ausweichen, du Nottensohn! Was heißt da Lauch? Ah! Hilfe! Hilfe! Nottensohn! Einfach nur ein Nottensohn. Alter, Ich ich hab schwöre. gemeint, das war ein hoher dünner Wallride, aber es ist schon das ist ein fette Teil, Alter. Ich hab's gesehen, ja. Vielleicht wird er ja weiter oben noch drin. Warte. Nein. Wird er nicht. Oh. Das ist Pfirsichstand. Oben ist er einfach fertig. Aber wirklich ein geiler Wallride. Schönes Motorboot. Oh ja. Geht. Hat nicht so Kanten drin wie andere. Das ist so. Ah doch, jetzt hat's gerade eine gehabt. Bisschen. Ganz minim. Aber ist geil. Oh no, du musst auf der Straße landen. Oh was? Ich hab's nicht geschafft. Ich schon, yes. Ja. Geil. Ich glaub, da komme ich nicht einfach normal, oder? Nein, da komme ich, glaub's. Außer da drüber. Vielleicht da hinten. Oh. Ja voll, da hinten oben sollte ich schon drauf kommen. Wie bin ich gerade so. Nein, ich weiß nicht. Ich bin gerade übel schief rübergeflogen. Wenn du jetzt da von der anderen Seite zu fahren kommst, meine ich, weißt? Wenn du wenn du von da hinten in meine Richtung springst. Genau so. Nein, das habe ich jetzt weniger gemeint. Warte, ich. Das ist ja Ironie gewesen. Ich weiß nicht, Achso. Alter, ich fliege immer so genau, 10 Kilometer in die Luft. Oh, die Laterne hat mich aufgehalten. Fies. So eine scheiß Laterne. Probier es noch zweimal, nachher respawn ich einfach. Hey, ich überschlage dich doch nicht die ganze Zeit, du Hässliche. Alter, das ist es gerade gewesen. Wow. Ich bin hure hoch oben, bin ich gegen die Wand gefahren. Schön. Heide gehen wir weiter. Hör auf mit Heide. Halt die Fresse, ich red, wie ich will. Oh, da hat mich wer angebumst. Ich wurde angebumst. Ich wurde ins Ziel gebracht. Hallo? Digga, ich dreh mich gerade die ganze Zeit, Mann. Super Green Jay kommt zu dir gefliegt. Nein, danke. Ach ja. Jetzt hör mal auf, so quieken wie ein Schwein immer, Mann. Schluss mit dir. Bin ich Krauli-Schweini? Die Fresse. Machen wir eigentlich so das Panto-Dings mal machen. Ah, schau ich grad mal nach. Nach. Panto. Also suchen. Ja, scrolle. Aha. Tu es, tu es. Panto. Oh, ups. Ah, da. Ja, voll. So, jetzt da mein Reach, mein Dope und ich bin zufrieden. Lad schneller. Lad doch du schneller. Nein, ich mein Dings. Ich mein Social Club. Das sieht mir ein bisschen krass aus, das müssen wir spielen. Pronto Heartbeats 7. Dann da vielleicht noch. Gara Parkour Panto Arena. Ja, das sind auch gut. Markierte. Ah, Lele hat noch geschrieben, schon geil. Bei mir ist gerade alles abgestürzt. Schon geil, ja, Mann. Ich glaube, ich gehe kurz duschen. Ja, mach das, Brudi. Viel Spaß, gönn dir. Auch haben Fuß angeschlagen. Ja, gönn dir, Brudi, gönn dir Fußanschlag, geniess es. Ah, ist ja geil. Ja, Mann. Fühl's, Alter, fühl's. Wenn wir Gara Parkour Panto Arena machen, was ich vorher gerade gesagt habe. Was ich jetzt gerade vor 1 Sekunde markiert habe. Ja, von mir aus, ja. Also hat nicht viel, nicht wenig Prozent. Hat viel Prozent, das ist möglich. Und ich sehe noch etwas Gemoddetes. Ja, das sieht relativ hart aus. Bate, Bate, Panto. Ah ja. Batte, Batte! Batte, Batte, Panto! Bate, Bate de Panto, Cuidado para no, Siano, okay, warte, ich muss übersetzen. Punde, Punde, Panto, Panto! Übersetzer. Mr. Signor, Batte, Panto! Von Deutsch auf. Wey, wir haben vier Zuschauer. Also, nein, das stimmt nicht. Wir sind auf drei Zuschauer, oder? Das zeigt wahrscheinlich mein Handy noch an. Ja, voll. Alles klar, wir sind auf drei Zuschauer. Das freut mich doch, das freut mich doch. Schön, schön. Ja, herzlich willkommen. Also. Also, Ach nein. Ich muss umdrehen machen. Musst du umdrehen machen? Also warte jetzt mal auf Lautspracher das. What the fuck, Digga, da will noch einer beitreten. Ah ja. Also bereite dich darauf vor, keine Mayo zu bekommen. Wer ist jetzt der, der da noch drin ist? Keine Ahnung. Ich habe aufs Übersetzen gelassen. Ich geachtet. Ja, da habe ich die in meiner Freundschaftsliste gemacht. Also Sekunde. Der Adam 2006. Der hat einen schwulen Namen, ich denke nicht. Ist sicher bei dir. Nein, der ist bei dir drin wahrscheinlich. Oder ist einfach random nicht schön. Random, ich habe keinen, der so heisst in meiner Liste. Das tut mich leid, dass ich nicht darauf geachtet habe. Schon gut. Willst du irgendeinen. Warte, stimmt, Team Parkour kann ich jetzt mal suchen. Okay. Team Parkour! Gibt's gar keinen. Nur Parkour. Okay. Warum meinst du, habe ich keinen? Alter, wann startet die Map? Keine Ahnung, Mann. Liegt sicher an dem Spasti da. Ja. Sollen wir rausgehen und wieder neu starten? Ja, warte, es tut sich etwas da. Siehst du. Ah, jetzt. Ja. Ach, ich bin gerade mit Tune. Aha, nein, du musst den easy nehmen. Ah, easy. Alles klar. So ist das nicht possible. Ah, der andere ist gar nicht mehr drin. Ah, der hat ja den Schaufel. So. Ah, dann hat es wahrscheinlich so lange gebraucht, weil er gerade raus ist, wo du gestartet hast. Nein, ich habe nicht gestartet, es hat automatisch gestartet. Also. Ja, aber du weißt, was ich meine. Ja. Bin noch da für ungefähr 5 Minuten. Easy, Brudi, Alter, easy, das ist doch du nice. Spaß. Hä? Ich darf den Tune genommen, du Spaß, Alter. Hätte ich nicht sollen. Hast doch gesagt, ich soll mein Easy nehmen. Schade, bist nicht explodiert. Schade, gesagt, wer kann zu Hau ab. Ich hasse dich. Ich kann leider nicht aussteigen, sonst steht ich wieder zu lange. Ja, kommt das Auto nicht. Alter, ich überdrehe mich die ganze Zeit, was ich. X Auto, Alter. Hoppla. Und schon wieder überdreht. Ich glaube, die Autos sind nicht so gedacht zum da fahren irgendwie. Und überschlagen. Hey, es macht mir richtig viel Spaß, wenn ich die ganze Zeit überschlagen. Hey, kleine X, Alter. So. All die Fahrzeuge, die du hast die gekauft mit echtem Geld oder hast du wirklich so lange gespart? Ich möchte mich da dazu nicht äußern. Hey, darf ich antworten? Darf ich antworten? Nein, darfst du nicht. Bist einfach ruhig. Ich sag der erste Buchstabe G. Mit G hat das gemacht. Mit G habe ich's gemacht. Du weißt, was ich meine, oder? Ja. Ja, so ich immer bekannt bin. Ja, du, das mit dem Sparen fällt mir in GTA auch sehr schwer. Ich finde es im echten Leben schlimmer. Ja gut, LOL, das LOL, sowieso. ich bin gerade Wallride im Reifen gefahren. Und jetzt bin ich aber gebremst. Ey, nicht gespart, noch nicht gekauft, also gar nicht von beidem. Genau. Weder gespart noch mit echtem Geld gekauft. Ue, chill de Leben. Alter, du Assi-Sack, du, Mann. Du Assi-Sack. Du Sackratte, Alter. Ich fahr wieder Wallride. Ja, gescammt, genau. So, Nein, I did it. Ey, er hat dich entlarvt, du bist ein Scammer. Gespart oder gekauft? Gescammt? Also es ist nicht so, es ist ein bisschen ein größerer Unterschied zwischen dem, was er wirklich gemacht hat. Ja, ein bisschen. Ein little bit. Just a little bit. Fuck! Jetzt kommt gehackt, Alter. Also, ich Gehackt. Nein, Mann, ich habe einfach den G-Punkt von GTA gefunden. Dann habe ich dort ein bisschen daran gerubbelt und dann habe ich das alles bekommen. Beim Geschäftsführer einfach ein bisschen dran gekommen. Du hässliche Alte! Du kleine Arschratte, Alte. Ich werde dich so bestrafen, Mann. Ich weiß, ich weiß. Schade, kann man nicht aussteigen, es wird jetzt lange Minigun rausgeholt, Alter. Aua. Olan, mach mal Gun. Oh! Ja, ich glaube, das kann noch ein bisschen gehen. Ich übe da mal ein bisschen, weil ich glaube, das kann bei mir ein bisschen gehen. Oh. Leck. Du und der Mapperbauer sind beide behindert. Alter, wenn du immer fährst, bleibst du immer hängen, Mann. Ja, das ist so. Bitte hast du den nicht mehr angebaut. Jay, bitte sag, du hast nicht mehr angebaut. Ich seh's, Alter. Alter, ist einfach sogar bei Dings drauf, aber nicht. Schade. Nicht das Auto ein bisschen angeschaut. So, bitte, Bitch. Schön. Was ein Karma gewesen, wenn du jetzt runtergefallen wärst. Jetzt bin ich runtergefallen. Jetzt habe ich wollte da spinnen auf dem Teil und hat es Ah, irgendwie einfach nicht gemacht. Ist einfach schlecht. Ich kann ich nichts dafür. Ist nicht meine Schuld. Du guck, das ist halt einfach Rache dafür, weil du mich zweimal hast will abschupfen und einmal geschafft. Alter, wie viel Scheiße kommt denn nacheinander? Oh. Nein! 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 Kurz vorm Punkt. Ja, siehste, siehste. Ah, die Map. Oh! Drehen. Hätte mich fast falsche Richtung gedreht, weil Idiot. Alter. Was ist los? Ah! Nein. Es geht hure weit, Mann. Eben, Alter. Und ich bin dort, wo du es bist, bin ich runtergefallen. Dort, genau Wieso dort. machst denn du so etwas? Ich habe mir jetzt eben eigentlich überlegt, da vorne noch eine Annäherungsbombe anrühren, aber ich habe auch gemeint, dass der Punkt irgendwo da in der Nähe ist. Ah, Also, ne, musst keine Angst haben, keine, gell? Ich leg keine an, Ja, wenn es noch so weit geht. Ja. Der Lilly hat geschrieben, auch find's raus. Was kommentiert das Kommentar von kommentierende, kommentierende, kommentierende also- Kommentare kommentieren? Er hat geschrieben, aber keine Angst, ich find's schon raus. Also, ah, alles klar. I'm back. Bitch. Oho. You bad bitch. Alter, es kommt echt noch hure viel, Alter. Ich hab gemeint, das wäre alles da mit diesen Scheiß Chips, Alter. Ho. Fahr schneller. Nein, das kannst du vergessen, Alter. Ich mach das Ganze da nicht nochmal. Ich fahre nicht für dich schneller. So. Ich schieß mal, da ist so Waffe auf dem Dach. Du kannst mit dem schiessen. Ja, voll, hab ich. Ja, schieß mal. Nein, Toll, das ist falsch. wow. Ja, ich merk's. Scheiße, sorry. Warte, Hoppla. ich fahre eins zurück und nachher kann ich sie in die Luft sprengen. Nein, lass das. Ja, erst wenn du So. wieder weg bist. Oh nein! Ich hab gesagt, lass das. Ja, es löst doch aus, wenn ich drüber fahre, oder? Wegen dem. So, jetzt wieder wieder zweite. Alter, ich komm grad hure smooth und schnell. Kommentiertes Kommentar. Gibt's einen zweiten Buchstaben für mich? Nein, Brudi. Es ist kein Rätsel, ich kann's dir im Stream einfach nicht sagen, sorry. So, ah ja, ich habe ja da einen Punkt. Cool, dann könnte ich jetzt prinzipiell da warten und dir da noch ein paar Minen anlegen, aber... Oder da ein bisschen auf dich ballern und so. Alter, die sind so hart auseinandergenommen. Oh nee! I know the Antwort, schreibt Melissa. Was ist, wenn ich dir auf der PS schreibe? Ja, dort kann ich's dir dann schreiben, aber das mache ich nicht jetzt während dem Stream. Alle wissen's, ausser dich. Nein! Die Mine, du bist der Umsatz nicht können wegmachen. Ich kann ja nicht können. Ich hätte jetzt schon wieder können zurückfahren, wo du jetzt vorne den Punkt bekommen hast. Oder hast du noch nicht den Punkt? Habe ich noch nicht Das ist bekommen. Das ist doch jetzt schon, Alter. Geht, Alter. Ist das für gut? Alter. Wenn ich auch die scheiß Mine nicht gesehen habe. Scheiße. Alter, ich komm grad hure schnell da drüber. Ich fahr grad Full Speed über die Teile drüber. Nein, der ist schon voll runter. Nanda, du schaffst das. Ey, irgendwer hat da irgendeinen Bann verdient, weil er geschrieben ist, aber das ist aber okay, ich weiß auch nicht wieso, aber irgendwer hat einen Ball Voll Runde! Nein, Elias darf das. Ich bin jetzt endlich auch mal bei diesen hässlichen Sprite-Dosen. Oho, oho. Das heißt Babo, ah? Das hat meine Pneu kaputt gemacht, Mann. So etwas, oder was? Nein. Jetzt Kannst du dir einfach den Punkt holen. Ja, hanen du. Ich glaube, man kann cheaten. I think I have a cheat Weg. You think so? I think I have cheated. Bin ich da richtig? Ah, nein, das Think ist, so. Bringt mir genau gar nicht. Ich glaube nicht auf der Rampe da oben. Aber ich kann schon ein bisschen cheaten. Aber nicht You fest. Think so. Aber wenigstens habe ich so irgendwie drei Chips da oder so übersprungen. Und die Paket. Läuft bei dir. Dumm kann aber auch noch nicht sein. So hast du den Punkt jetzt nicht bekommen, oder was? Weißt du, bei den Chipsdose kann man eben so aufs Dach gumpen dort. Ah, nach dem Punkt meinst du? Ja, voll. Ah, ja, aber Ja. immerhin hast du den Punkt, das ist gut. Oh ja. Wie viele Punkte bist du weiter? Eine, zwei, drei. Keine Ahnung. Welcher Punkt bist du? Ich bin Punkt 15. Ah, dann bist du zwei weiter. Das heißt, nächstes Spiel das Ziel, Alter. Ja, voll. Try hard mal oder so. Mit deiner Annäherungsmine Scheiße. Das geht fett Rache noch. Ich weiß. Alter, ist das Schon wieder? wieder Ah, du bist weit? doch so ein kleiner Hurenknecht, Alter. Ficke, ja, aber ich habe ja Karma in die Fresse kassiert. Ich fahre um Kurve und dann sind die scheisse Annäherungsmine, Alter. Alter, ich hasse dich. Ich weiß, ich weiß. Ja, du musst jetzt die scheisse Rampen fahren. Ja, Jay, voll. oder? Voll. Ja, dann packe ich jetzt da irgendwie ein paar Annäherungsminen an. Was dann irgendwo explodieren, würde ich nicht unnötig wegfetzen, Alter. Ach ja. Ah ja, wenn man noch weiter schiessen wäre recht gut. Alter, ist das so weit weg, dass ich den Baum nicht treffe? Ich habe alle Oh. fünf Annäherungsminen zu kurz geschossen. Ich wette, das sagt er jetzt nur, dass ich mich sicher fühle. Ich habe echt alle weggeschossen, so behindert weggeschossen. Alter, was schießt mit Du, Alter? kommst du mal? Viele Drecks. Okay, ich hätte jetzt fast irgendwie Religion beleidigt. Viele Drecks. Person hat die Nachbar, Alter. Ja, ich hätte fast das J-Wort gesagt, als Beleidigung. Du weißt was, oder? Ja. Von dem gibt's viel. Ich habe endlich die Waffe, die ich immer haben wollte, von Rezakiri. Oh, nice, geil. Gratuliere, Dude. Mann, Alter. So, aber jetzt schauen wir mal da vorne wieder, schauen dir ein bisschen zu. Was ich baue, Alter. Ja. Wo ist denn eigentlich das Ziel, Mann? Im Arsch, Alter. Ach so. Ja, das gibt's. Das gibt's. Kinder auf der Plattform, oder was? Ich habe den Punkt. Geil, Alter, geil. Yucatan, Brother, Yucatan. Wieso habe ich jetzt Platte? Tell me why I have I Weil dort überall die Stacheldinger liegen. Du musst das mit Plattem machen. Du dumme. Ich hätte schon wieder fast das J-Wort gesagt. Oh. Nein. Huh. Hä? Die Hälfte von meiner Reifen, also die Reifen rechts sind einfach nur ganz, aber die links nicht. Jetzt ist nur noch der hinten rechts. Shit, jetzt muss ich es auch nochmal Alles- machen. Ist nur der Okay, ich hintere warte ganz. da auf dich. Ja, verdient, dass du okay bist. Wir sind nur noch meine hinteren ganz und die vorderen nicht. Keine Ahnung. Sehr eis unlogisch. Habe jetzt auch voll Bock Game, aber ich kann nicht. Ah, warum? Wo ist das Problem? Oh, Mister, wie geht es Ihnen? Mr. Twister. Oh, einfach go überholen, du Drecksau. Ich bin gerade aber geht hin, Alter. Oh nein. Hör auf dich konzentrieren, du darfst nicht als Erster ins Ziel kommen. Oh, danke! Ah, schade, hat doch nicht geklappt. Aber fast, der ist nicht schlecht gewesen. Wo ist das Ziel? Nein. Der ist immer noch nicht. Oh, Bye! okay. Meine Playstation ist kaputt gegangen. Oh no! Wieso, warum, was hast du Kleiner getan? Mongo-Sohn, Alter. Ja, ich weiß. Cheat jetzt, Mann. Cheat jetzt, du. Wie einfach go cheaten da. Ja, wieso ach? Komm mal mit. Komm. Komm doch nicht. Einfach nur. Ja. Ah, Stimmt, oder was? Ja. Anscheinend, ja. Immer noch. Okay, ich sehe das Ziel jetzt schon. Ja, heide, gehst rein, gehst rein. Muss ja jetzt nicht sein, dass noch bei einem. Nein, Hau ich rein. sehe es, aber ich bin noch nicht dort. Aha. Also wirklich noch nicht. Nein, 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 oh Mann. Bin ein bisschen geraged und han auf meinen Tisch geschlagen, dann ist sie kaputt gegangen. Ja, so kann's laufen, so kann's laufen. Nein, ich habe echt keinen Bock mehr. Wenn du vor dem Ziel bist, mach, mach, mach. So, jetzt erst wieder dort oben. Ah, der Cheatspot dann noch, weißt Aha, du dann, bist wenn auch ich noch den lange nicht Cheatspot oben gewesen, oder was? Schaffe ich's, aber Ja, dann was, noch jetzt habe ich's auch geschafft. Okay, ich komme auch. Sorry, was hast du erzählt? Erzähl weiter Ja, wenn das ich Geschichtli. Obwohl der Cheat-Spot nicht braucht. Und nachher nicht, wenn ich den First Try drop. Jetzt, wenn ich es brauche, schaffe ich es nicht. Ich wieder runtergefallen. Ist schon wahr gut, oder? Ich schwör. Digga, geh ins Ziel, ich hab keinen Bock. Ich muss ja zuerst in die da kommen. Ja, was drehst du dich so komisch in dem Ding um? Na, jetzt hab ich verkackt, Alter. Oi. Alter, ich lieb jetzt den Blue. Genau so machen wir's. Ich hab schon wieder First Try der Uhr geschafft, Alter. Nein! Aikatan, Scheiße, Aikatan, Scheiße. Aikatan. Katana. Das war dumm. Ach stimmt, da ist ja die Sprungscheiße noch, Alter. Ja, voll. Du kannst halt echt cheaten. Ja, du musst einfach nur drinnen geradeaus fahren, nachher kannst du nicht einfach reingumpen ins Ziel. Schnell gerade hinter dieser Chipsdose. Ja, Ah, in easy für 21 5 Dollar. Sekunden schaffe ich es nicht. Aber macht nichts. Das wahrscheinlich. Drohne kaufen. Du willst dir eine Drohne kaufen? Ja, schau, ich bin hinter dir. Also, Ich kann dich wollen einholen, fuck. Einholen und Glück einfach. Nur und sie ist 9000, davor Alter. auch schon mehrmals runtergefallen. Ja, scheiße, Alter. Besser auf das Ziel aufpassen, würde ich sagen. Dann kannst du auch länger zocken. PS muss zusammenfallen lassen. Ja, das frage ich mich gerade auch. Aber du, gibt nichts, was es nicht gibt, oder? Doch. Cool. Er spuckt ein, die Dings, der Money-Mission Dings machen, wo du 20.000 pro 8 Minuten bekommst. Nein, Oder dass du es nicht machst. nein, wir müssen jetzt irgendetwas machen, so ein bisschen unterhaltend. Weil ich habe ja nur Du bis am 4 Uhr Zeit. kannst ein bisschen tanzen. Machst Facecam und tust ein bisschen tanzen. Ja, voll, voll. Lustiger Krauli, haha. Ja, ich mache nachher, nach dem mache ich noch Voice Stream auf meinem Kanal. Mach das. Du Härte, du. Irgendwie alle. Mein Vater hat sich schon gehen lassen, meine Mutter, irgendwie alle. Okay, ja, das ist der Also Grund, dann muss aber wieso ich schon die blöd sein, meiner oder? Mutter nicht in die Hand gebe. Ah, ja, warte, ich schreib grad den Dings, der. Ich schick dir grad Link, gib mir kurz Sekunde. Ja, Hauptsache machst du nachher eine neue Map. Ja voll, fuck, ich muss Passwort falsch schicken, Alter. Machen wir. Das haben wir schon mal gehabt. Black Blubbi, Dead. blubbi, blubber. Ja, das spielen wir Black Dead. Okay. Das sind nur rassistisch, aber ja. Black Death, das ist Pest. Der schwarze Tod. Ja, aber es sind irgendwie so Beleidigung, keine Ahnung. Kannst auch alles als Beleidigung auffassen, du Gurke. Ja, was Gurkensohn, Alter. Ich hab dich nicht Gurkensohn genannt, ich hab dich Gurke genannt, du Gurke. Da, mein Kanal-Link. Hoffentlich ist er nicht gesperrt worden. Der Link von dir. Ist gesperrt worden. Ja, dann du aktivieren, dass er es sieht. Ein bisschen Werbung machen. Es geht irgendwie nicht, komisch. Ich passe das geht safe. Nein, irgendwie bringe ich es nicht an. Keine Ahnung, es will irgendwie den Link nicht anzeigen. Ja, so, Aber jetzt warte, da hast du meinen unten Namen jetzt steht gekriegt. etwas. Anzeigen, ausblenden. So. Ach so, muss ich jetzt auf Ausblenden drücken, gell? Nein. Oh, jetzt hab ich fast. Okay, dann drücke ich halt nicht drauf. Du backst bei mir gerade im Stein rein. Du hast irgendwelche Zuckungen, Alter. Du hast Zuckungen, du Zuckiger, du. Du stehst bei mir am Ecke und zappelst so um, wieso keine Ahnung was, Alter. Du, keine Ahnung was. Komm später in den Stream, wenn der Jay nicht mehr streamt. Ja, das finde ich gut. Alles klar, läuft, Mann, läuft. Machen wir da ein bisschen Abonnentenaustausch. Ah, du kleine Sack. Au. Mann. Oh, ich bin an der Kante hängen geblieben. Und schon wieder. Warum machst du das? Ich fass. Ich fasse. Scheiße, das war eine Kante gsi. Da war ein Obststand das gsi. Ein Pfirsichladen. Nein! Egal, ist's wert Ich gsi. weiß, welcher Ist's Kampf. wert gsi. Aber was ist das für eine Map? Kommt da noch etwas Gutes oder was? Ja, jetzt kommt nachher der schwarze Tod. Okay, jetzt kommt Pest, alles klar. Ich respawn mal. Ich mach so ein neues Auto. Okay, das ist schlechte Idee gewesen, zu respawnen. Maybe. Aber nur ein bisschen, ich baue eh wieder Unfall. Siehst, siehst, siehst. Alter, ich hätte fast die Luft rausgeholt. Alter, jetzt hör mal auf rumballern da. Was ist los mit dir? Chill dein Leben. Nein, Alter. Komm mal oben runter, Mann. Komm mal runter, Das ist jetzt da mal Black Death, runter. Alter. What the... Das ist das, was ich letztes Mal erzählt habe, aus diesen Reifen. Aha. Ja, meine Reifen sind kugelsicher, gut Pfosten. Ja, aber du hast gesagt, du hast nicht bei allen sicher drin. Ja, bei dem denk ich schon. Ja, Alter, wow. Digga, Ja, du kommst voll. genau ins Ziel, Alter. Bin ich auch nicht dafür. Aber ist das Auto nicht ein bisschen zu lang für den Wallride? Finden wir nicht mehr raus. Ja, fahr doch. Da ist ja noch Zeit. Jetzt nicht mehr. Wieso bist du einfach stehen geblieben, Alter? Will ich das nicht in 30 Sekunden schaffen? Ich muss zuerst herausfinden, wie ich dort drauf muss fahren. Ich fahr einfach jetzt langsam müssen. Willst du nochmal eine Deadline anprobieren? Nein. Hat sich wieder abgefuckt. Nein, ich habe einfach so gefunden, die machen wir nicht. Weil ich gerade so Bock hatte, so, hey, weißt du was? Ich sag ihm jetzt einfach, nein, machen wir nicht. Einfach so aus dem Nichts. Was, Alter? Ja, der leckt im Bauchnabel, Alter. Scheiße. Sollst ihn nicht ficken, du sollst ihn lecken. Ich komm mich nicht an. Ja, blöd, hä? Das ist eines der unmöglichsten Dinge. Dann grüble drin und schnüffle an deinem Finger. Das ist eine gute Idee, mache ich. Ja, man, mach das. Aber wenn wir jetzt der Osiris Halbautomatik Wallrap machen, ja voll, das ist eine gute Idee. Ich lade dich gerade ein. Green Jay demoliert. Scheiß auf Zäune. I don't need Zäune. Tür? Tür? Hä? Was ist ein Tür? Ich brauche sowas nicht. Bam. Am besten machen wir keinen Kontakt, weil sonst könnte das. Bisschen belastend werden. Du musst Osiris und Jund nehmen. So, komme, komme, komme. Alter. Bin gestern irgendwie voll blöd auf mein Bein drauf gestanden und dann hat mein Knie so komisch geknackt. Dort tut scheiß weh, Mann. Cool. Ja, voll, Alter. Hammer. Ach, Mitleid hat oder wie? Nein, du sollst jetzt sagen, aha, okay. Oh yeah. Nicht oh yeah, sondern okay. Gary. The fuck kommst jetzt du mit Gary, Alter? Ja, Gary ist Es gibt nur Gary und Fufun. Das ist Fufun. Das ist immer noch die Muschi von der Oprah. Und der Slendy. Ach so. Er ist meine Fufun und ich sind Gary. Also die Map ist am PC gebaut worden. Ok. Ich fahre so gut wie nie mit dem Auto, Mann. Ich auch nicht, aber mit dem kannst du am besten Automatic Maps bauen. Okay. Frage mich, dass du schneller bist als ich. Okay, ich hab's gerade Unfall gemacht, oder? Und immer wenn der an Automatic Wallride anfängt, du am besten respawnst, weil wenn das Auto schon beschädigt ist, funktioniert es teilweise nicht. Ja gut, mein Auto ist jetzt noch nicht beschädigt. Ja, mich schon. Von dem sag ich so. Und ich würde trotzdem respawnen wegen Geschwindigkeit, dass du die richtige Speed hast. Ja. Du willst doch einfach nur ein bisschen Zeit für dich rausholen. Nein, ist halt echt so. Ja, I know, I know. Ich fahre ja auch nicht seit gestern Maps, oder? Ja, aber Automatic Maps ist. Bin ich auch schon ein paar gefahren. Schon sehr viel Ja, ist nicht eigentlich. so viel. Ich liebe irgendwie Automatic Maps, Alter. Weil es mit so viel Liebe gemacht ist. Das habe ich jetzt nicht ganz verstanden. Ich glaube, da habe ich jetzt blöderweise gelenkt, was ich nicht hätte sollen. Ja, einfach nur Gas geben. Jupp. Aber ich bis jetzt schon relativ geil. Und in den Tubes darfst du auch nicht steuern im Fall. So gar nicht steuern. Ja. Aber siehst du, was ist denn dein Problem wegen vorher? Bist doch Erster. Alter, ich I'm liebe a die Flips. turtle! Alter, die Flips. Ja! Ja, der Flip, Mann. So sexy gerade gewesen. Jetzt hat man mal schnell müssen steuern. Ich nicht. Nicht? Aber geil, Okay. der Flip dort ganz oben ist schon. Ah, The fuck? Bist du schon dort? Ganz oben. Aha, ich hätte da nicht müssen auf dem Rücken. Okay. Also du bist ja relativ weit. Jo, Alter, du kommst einfach durch einen Container durch. Du flippst dich, während du durch einen Container durchkommst. Au. Respawn. Geil, geil. Geil, der Flip ist geil, wo du jetzt gerade eben gewesen bist, wo du nachher durchgekommen bist. Ich Ne. warte vor dem Ziel, dass du alles siehst. Alter. Die Map ist halt einfach Nice, geil. nice. Jetzt ist wieder alles Automatik. Ich drücke wieder nur Gas. Cool, funktioniert alles schön, smooth, nice. Geil. Geil, geil, geil. Gerade mit dem Container übelst geil von wo du bist. Bin ich jetzt Erster oder bist du jetzt Erster? Du bist Erster. Ah, ich bin. Ja. Aber schon halt knapp gewesen. Ich frage mich, wie lange das ja da dran sind, das bauen. Keine Ahnung. Oh, Lol, Snackautomat. Automat rein. Ich glaube, die Map ist ein bisschen gemoddet schlussendlich noch gewesen. Du immer mit deinem Mode. Wer interessiert's? Keine Sau, Alter. Also gemoddet ist, weißt du, geil. Ob Ja, es zum jetzt Beispiel mit gemodet Mod-Menüs war kannst oder nicht, es ist einfach eine geile Map gewesen. Ja, nein, aber du kannst mit Mod-Menüs einstellen, dass, wenn du irgendetwas zerstörst, oder von mehreren Millionen. Aha. Ich habe irgendwann mal zur Map gesehen, aber ich weiß nicht, ob die noch funktioniert. Eh nicht. Die hat ich glaube ich 500.000 oder so bekommen. Ich bin mir nicht sicher. Laber nicht immer vom Mod-Menü, hau dir endlich selber eins drauf. Ja, Bro, Alter, das geht noch. Aber du weißt, was ich mache? Wenn ich mir einen neuen PC bekomme, hole ich mir die da GTA nachher durch über PC modden und das ist viel geiler. Also viel chilliger. Okay. Ja, eh. Nice, nice. Ich kann mal Kannst dann GTA auch Dings. so Money-Jobs erstellen und so. Ja, sehr wahrscheinlich. Geil. Und die können aber auch da auf der PS benutzen. Hoffentlich. Ich weiß es nicht. Ich denke schon. Okay. Modderkarriere startet. Ja, blubber gut. Was habe ich jetzt verpasst? Ich habe geblubbert. Habe ich genau gehört. Ich habe im Gebon geraucht und geblubbert. Jungs, ich gehe jetzt echt duschen. Jetzt gehst du schon wieder duschen. Ja, dann gang go duschen, Alter. Gang go duschen, Mann. Also, ich is nachher noch etwas, könnte ein bisschen länger gehen. Ja, du, mach du nur, mach du nur. Gönn dir, Brudi, gönn dir. Was hast jetzt du gerade schnell gelutscht? Ist gerade dein Freund Einiges. kurz ins Zimmer gekommen und hat dir schnell Ah, den Schwanz das in die können wir Fresse spielen, das gesteckt. finde ich sicher geil. Ich glaube, das machen wir Ich mit dir bin noch nicht gespielt. duschen. Warum hast du denn vorher schon geschrieben, gehst du duschen? Ey? Geh go duschen, Gottverdammt. Grusige! Was heisst das schon wieder? Valride invite Le Grinche. Invite me, invite me. Also es ist eine Fagio-Map. Also Oh. das ist übelst lustig. Jetzt hast du auch schon mal durchgespielt, A das ist fuck you übelst map, lustig. okay. Fuck you Map, Alter. Wer kann's nicht? Wer kennt's nicht? Fuck you Ich schau mal, Maps. ob der Map-Abbauer noch mehr. Ich glaube, die habe ich sogar schon mal gemacht. Die habe ich, glaube, sogar auch selber gespeichert. Von 1 bis 6, so viel ich weiß. Ich schau, von dem, wo wir die Automatic Maps gespielt haben, wenn wir von ihm mal Challenge Accepted V2 spielen dann noch. Okay. Also, Soll ich jetzt nehme Vati, 31er ja. Basis machen? Ja, das soll ich auch sagen, dass ich Party nenne. Nein, nimm Fuck you. Ich Fuck hab sogar eine you. getuned, Alter. Ich auch. Ich habe eine Duty Fuck you, Alter. Aber ich kann die normale, nicht Sport, fuck you. Ja, ich habe die normale. Voll, voll. Also ich habe einfach die von der Straße geklaut. Ja, Mann. Ich habe sie mir, glaub, sogar gekauft, Alter. LOL! Der ist halt der Extremmoder, Alter. Du kannst doch da die Dings, die Ölvorteiler, oder? Ja. Er hat so brennende von denen, aus dem hat er einen Wallride gebaut. Lass mich. Nein! Hui! Ich kann von mit Fabio gleiten. Ja, das ist schon möglich. Nein, also dass ich es geschafft habe, ist das, was ich will sagen. Ach so. Ich fliege mit Motorrad. Ey, Challenge, alles in First Person schaffen. So, sicher nicht. Ich mach das jetzt. Mach das. Wenn ich vor dir im Ziel bin, gibst du mir Gar nicht. Träum weiter. 1000 GTA Dollar. Oh. Oh, dass ich nicht wollen. Warte, ich GTA Mode an. Ja, ah, ich baller dich nachher mit Pumpe weg, Alter. Please Machen wir wait. es halt so. Alter! Genau. You can do this, come on. Ich sehe halt einfach nicht, was unter mir ist. Oh. Wallah, Und der andere Bruder. fliegt schön da rauf, Mann. Schifteli! I get it. Ich auch. Wow! Nein, du nicht, du bist böse. Oh. Hey, come on! Alter, du Wichser! Oh nein, jetzt ist deine Fabio dort, Alter. Ich brauch das Teil gar nicht, was du hast. Uah. Hä? Oh, ich bin Phrasen geflogen. Wegen dem Ball. Oder was? Wegen dem Ball. Das ist sehr gut. Nein! Ich mag meinen Ball. So. Boing. Mein Ball. Da bin ich mal explodiert, Alter. Okay. Also hat meine Fabio angefangen zu brennen und nachher hat's Boom gemacht. Schon. Ah, das Ja. passiert, wenn es explodiert. Das macht Bumm. Ja. Aha, habe ich nicht gewusst. Digga, läuft, Alter, läuft. Aber ja, ich bin mir ziemlich sicher, ich habe die Map schon gemacht. Hast du auf der Fabio schusssichere Reifen? Ja. Schon. Ja. Das ist traurig. Warum? Aber ist ja Es traurig, ist muss auch haben. Fahrtschutz, sie ist geil. Da muss Ich man bin schusssichere Reifen drauf tun. Ey, schau, ich gleite jetzt ein bisschen davon. Tschüss. Viel Spaß, gönn dir! Ja, aber ich respawn wieder. Das ist nicht mein Ziel gewesen. Oh, ich bin entmounted. Fuck. Beim Wheelie fahren. Bist du der Tofu? Darf ich dich Tofu nennen? Nein, wieso willst du mich Tofu nennen? Tofu hässlich ist. Ich weiß, ich bin hässlich, aber trotzdem nicht so hässlich wie Tofu. Geht's dir eigentlich noch? Backflip, Backflip, Backflip. Oh! Hast du gesehen, wie ich Damn. Backflip gezogen habe? Nein. Ich habe verkackt, weil ich Backflip gezogen habe. Obwohl ich Geil. den Backflip geschafft habe. Nach aber geht. Fuck you Style! Fuck you. Fuck you, geil! Au! Au! What the fuck? Au! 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 Nein! Nein! No way! Oh shit. No way ist das gerade passiert. Ich gerade aus Versehen Hipster Slide gezogen und bin richtig flach auf dem Boden gelegen und bin einfach weitergerutscht mit dem Fario. Hey, sammelst du die RP da oben nicht ein? Von der Bülle? Du kommst Scheiß du gratis drauf. RP dort. Bei mir hat's Pins, die geben auch RP. Ja, aber bei der hat Ding mit 20 Büllen. Boing. Boing. Punktlandung. Aber eigentlich scheiß auf RP. Machen wir einfach weiter. Vollgas! Gütige. Ui, nicht dort raufziehen. Warum Ah, ziehst du steht einfach in dort rauf? scheiß Roller da, Alter. Ich Ja, fahr grad right. Wallride mit der Fagio. Und Die ist bin ja gut. mounted. Und ich bin gestorben. Wie bist du da hochgekommen in dieser Tube? Ich gehe jetzt auch ein bisschen gleiten. Kannst du das überhaupt? Ja. Ist schon Also- Gleitmap mal spielen? Ich kann noch nicht so wirklich mit der richtigen. Ich habe erst jetzt verstanden, dass ich so mit dem Hinterreifen ein bisschen kann steuern. Eben, aber willst du mit mir zusammen Gleitmap spielen, dass du ein bisschen gleiten lernen kannst? Ja, können wir, ja. Aber ich kann dir nicht versprechen, dass wir sie können abschliessen können, gell? Ja, ich kann dir auch versprechen, dass du dann dadurch gleiten lernst. Come on, jetzt. Mann, vorher hat's doch so schön geklappt. Ich bin einfach unter der Plattform. Oh, fick. Ach so. Scheiß Plattform, Alter. Weißt du, du hast so Plattformen auch schon gumpen. Ich komme gegen die Plattform von unten so 10 Kilometer hinter der Plattform dagegen. Frissen Wasser, Alter. Jetzt entmount ich, Alter. Oh. Was ist das? Ich glaube, die Map werde ich nicht beenden. Wenn du kannst, beenden sie bitte. Ja, ich könnte schon länger, aber ich bin da jetzt ein bisschen am Rumgleiten. Es läuft gerade. Ah, jetzt bin ich oben, jetzt bin ich oben. Okay, bitte nicht beenden. Okay. Oh, sorry. Nein! Ja, Au! ja. Aber ich lebe noch. Aua! Hey, ich Also, habe man ein Graffiti an die gleitet Wand dann gemacht mit meinem Kopf. Dass du das weißt mit Party, wenn man dann gleitet. Okay. Hey, da hat's nochmal ein Graffiti von mir. Jo! Und ich werf wieder Seite aber kumpelt, dass ich gleiten kann. Oh, wow. Was hast du Du getan? bist gerade über meinen Körper drüber gefahren, Alter. Bei mir ist der hure weit weggeflogen. Ich mach jetzt Hipster Slide da durch ab. Oh. Fuck. Gleite, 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 gleite. Zieh hoch! Fuck. Ich werde das nicht mehr beenden. Das könnte little bit schwer werden. Sehr gut. Oh. Ja, jetzt hast du ganz verkackt. Ja, jetzt hätte ich es geschafft, wenn ich mehr Zeit gehabt hätte. Doof. So kurz vor dem Ziel. Er ist doch mal so jung gewesen. Noch so jung, noch so jung, viel zu jung, viel zu jung, viel zu Ist mir jung. auffällt, dass das so möglich ist. Nie behindert hat fast, Alter, wie so eine Bärende, wieso? Das ist ein neuer Kommentar. Kommentiert das Kommentar von kommentierende, kommentierende, kommentierende Kommentare kommentieren. Chaosmaus, moin, moin, was geht, was geht? Ah! Hey, kennst du den afrikanischen Vogel? Ja, Weißt du, wie der so. tönt? Nein, Ah, nicht nein, der. der tönt so. Okay. Den hab ich selber erfunden. Okay. RC Bandito Race, Bro. Nein, garantiert nicht, nein. Von dem, wo wir auf der Automatic Nein. Map gespielt haben. Nein, Dem oder? Nein, kein RC, das kannst du vergessen. Lol, warte, was ist das? Was auf so Gittern Wallride? Wo leuchtet, Alter? Aber zuerst machen wir Gleiten. Rindeketenden, Langer Glide von mir. Also ich glaube, das noch ein bisschen das Mod-Menü, dass der RC Bandito Races hat. Hat Hat die sogar Titel Rocket am Rücken. League gemacht als Dings, die Dings. Maps. Nothing can go wrong und sie hat Kennst Titel du am die Rücken, Mario oder wie? Kart Map, da die Block, da die Block Map. Wo so Ja, voll, Blockforge. voll. Der hat ja gebaut, Alter. Okay, voll geil. Nein, Alter, geil. Ey, das ist so ein Ehrenmann, der Typ. Pille, Zombies, go straight for the head. Und er hat sogar noch Party Maps, Alter. Ich küsse dem seine Augen. Scheiß Lester. Das hat so eigentlich mit Halbrandin, Alter. Ich muss versehen, dass ein paar andere Leute eingeladen. Ja, du Möngi, blablabla. Los, starten. Ist sogar ein Deutscher, Alter. Starte die verdammte Spiel. Ach, wer ist jetzt das? Ah, Mann. Auch so ein Informationes Rahmkopf. Rauswerfen. Sehr Ich mag gut. mal, das heißt Schmorerkopf, Alter. Nein, Rahmkopf geht's noch. Alter. Spinnst du noch, oder was? Haben sie Ich dir ins meine, das Hirn ist geschissen? N-Bombe, Alter. Warte, ja. Was ist denn das für ein Modus? Was ist Fahrzeug Deathmatch für ein Spielmodus? Ja, Fahrzeug Deathmatch halt, oder? Nicht wichsen. Ich habe das Auto gefahren. Geil. Also ich fahre Wheelie da, ich weiß nicht, was dein Problem ist. Aha, No, ja, no! voll. Boah, Das ist eigentlich schlau. ich weiß, alles, was ich sage, ist schlau. Das stimmt nicht. Das meiste ist sehr, sehr dumm. Ich weiß. Alter, aber wieso regnet's? Nein. Hör, hör, hör. Nein, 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 weniger hoch. Darüber, darüber. Ficke, fast. Also ich hab gar keine Ahnung mehr, was da alles kommt bei dieser Map. Du hast schon über geschafft. Ja. Oh, leiten kannst du also, ja. Alter, ich bin Gleitlegende. Ist das so? Au! Da war ein Hochhaus! Also für mich ist es der nächste Punkt das Ziel. Ja, okay. Frag mal, was ist. Ja, aber nicht dort durch. Nein, nein, nein. Nein, nein, nein. Nein, nein, nein. Nein. Keine Ahnung, irgendwo hin. Aber es ist interessant. Ah, ich sehe, es ist schon weit auf dem Meer raus, der Punkt, wo wir dort zu landen. Come on, jetzt machst du eine Wende. Eine Wende. Du tust wenden. Okay, ich kann Bitte auf der wenden. Plattform anhalten und wäre fast runtergefallen. Trotzdem noch ein paar Maps bringen. Wow! Weil er ist ein Hardcore-Modder, Alter. Alter! Wie knapp bin ich jetzt dort drüber geflogen? Ist scheiße. Ich einfach, wenn du angeflogen kommst für den Zielpunkt. Okay. Ich lade dich als erstes in eine Weile an. Du kannst nicht so gut auf dieser Plattform bremsen. Ja, das denke ich auch. Da könnte ich maybe noch recht haben. Scheiße. Ja. Ich fahre noch ein Wheelie auf der Dings, auf der Island. Es geht ja, nein, geht ja Modus nicht an. Bandit. Kann man Oh, auch nur Devil's Highway spielen? oh. Was ist das? Ein Wallrider, der eine brennende Flamme teilt. Oh ja. Weiß wo er bist du eine brennende Flamme teilen. Lol, beim Nein. RC Bandito Race. Wenn du unten dran stehst bei Spielmodus steht unbekannt. Also der gibt's nicht. Oder wie? Anscheinend. Yes! An der Punkt. Ja, guten Morgen. Aber so okay. Ich bin ganz eingeladen, Alter. So eine Spacken. Ups. Ah, jetzt fahre ich wieder rauf da, die Schanze rauf. Hä? Er schreibt teilweise auf Deutsch, aber kommt vom Vereinigten Königreich. Das macht keinen Sinn. Ah, Okay, jetzt nee. muss ich zum Zielpunkt fliegen. Oh. Oh. Scheiße. Hoch hinaus! Was Invite Fail, Alter? Wieso kann ich denn? Nein! Ah, Inside Pro Parkour, das müssen wir auch spielen. Nein, jetzt habe ich genau wieder verkackt, Alter. Mann, und Nein, ich das bin ist aber vorher Team noch so Deathmatch. schön drauf zugeflogen. Digga, du kannst jetzt erzählen, was du willst von deinen Maps. Ich höre kein Wort davon, wo du sagst, ich muss mich zu hart konzentrieren. Sorry. Alter, nochmal ein Helikopter Wallride. Nee. Oh. Ein Zug. Face to face. Das ist einfach Zeug, Alter. Aua. Bruder, bin ich da. Habe geschafft, diese. So. Na, siehste, geht langsam. Alter, es geht übelst episch aus. Herzlich für Minimap. Ja, das absolut voll. Da hast du recht. Die hat mir jetzt ein bisschen geholfen, wirklich. Jetzt habe ich es endlich mal gecheckt. Aber es ist gleich noch schwer, auch wenn ich es gecheckt habe. Also perfekt kann ich es natürlich noch nicht, aber es geht langsam. Face to Face Food, Alter, machen wir das Food Truck Race. Da ist es mit dem Taco-Wagen in einer gemoddeten Welt, wo wir müssen rumfahren und ins Ziel kommen. Das ist eine gute Idee. Warte mal, welche Zeit ist. Ja, ist gut, ist gut. Also mit dem Taco-Wagen und müssen rumfahren. Voll easy. Ach, ob man so hardcore gemoddete haben, ist, weil dort, wo so unsichtbare Wände hat, wo Schienenwand drauf bist und so. So. Das kann ich heute wieder nachschauen. Aha. Alright. Ja genau, GTA Mobbing. 5 Extreme Modded Map. Oh, Radio Hardcore Style. Immer geil. Das Look wäre nice. Look wäre nice. So. That's Look wäre nice. Die Frage ist, ob der Map-Link drin ist. Nein, natürlich nicht, oder? Ist nicht drin. Siehst du? Oh. Da auch nicht. Ja, siehst, ich hab's ja gesagt, ich hab's ja gesagt. Um was geht's? Ich will den Mod nicht downloaden. Oh, Mann, ich will nicht den Mod-Menü-Link haben, ich will den Map-Link haben. Wieso? Nimm den Mod-Menü-Link. Der bringt mir nicht. Nicht. Aber ich starte noch kurz eine Map. Okidok. Markiert. Da, Face to Face Food. Okay. Natürlich auch wieder nicht in der Beschreibung, ey. Ah, da GTA 5 Troll, Modded Troll. Come on, es wird langweilig, Digga. Ja, ich lade dich ein. Ja. Sehr gut, sehr gut. Gut gemacht, Digga. Gut gemacht. Hat du gut gemacht. Hat du gut gemacht. Komplett Starte. Starte das verdammte Spiel, du Hurensohn. Was? Mesa? Mesopotamien oder was? Ist ja Ding, ist Verwandlungsrennen. Okay. Warte, ich muss noch blubbern. Am Anfangsboost nehme ich auch, obwohl ich am Blubbern bin. Yeah! Ist gar schnell das Auto. Ah doch, ist relativ schnell. Chill mal, ich bin noch am Blubbern. Verkackt jetzt sehe ich den. Ja, ich habe gerade verkackt. Mobbing. Ich hab Mobbing oder Modding gesagt. Mobbing. Cybermobbing. Aber warte, mach das nochmal. Fahr nochmal rückwärts in mich rein. Weil musst mal schauen, du hast rückwärts mehr Power als ich vorwärts. Ja, ich sehe es. Okay, nein, das ist, weil es vorher runtergegangen ist. Komm da auf die gerade Strecke. Nein, ich komme jetzt wieder weiter. Ah, come on. Oh. Oh! Rudi! Du hast schon wegfetzen, oder? Nein! Ich habe gerade ein bisschen Scheiße gebaut. Ich habe jetzt ein bisschen müssen abbremsen. Ich finde das übelst geil mit diesen Rampen, aber es ist ein bisschen eintönig. Ein bisschen. Aber musst dich halt konzentrieren, weil das ist so, du Alter, kommst in so eine ich Routine jetzt und dann machst du Sprung, Fehler. komme ich gerade so smooth durch. Also, Ich genau nicht, genau nicht. Ah, jetzt wieder. Ah ja, voll jetzt auch. Das ist übelst geiles Feeling, Alter, wenn du so smooth durchkommst. Voll. Das ist schon nice, Mann. Cool. Ich warte. Ah, du bist auch da. Okay, Bifta. Warte mal, müssen wir jetzt wieder zurück? Ja. Oh nee, ne? Ist das alles? Ich fahre jetzt immer mit anderen Autos zum Ja, das kennenlernen. Ja, aber das ist ja voll langweilig, ey. Ja, wir können uns ja gegenseitig wegfetzen. Ich habe wieder den perfekten Sprung. Es ist nur lustig, wenn du viele Leute hast. Das Zweite ist das nicht lustig. Ich bin viel zu weit hinten, um die wegfetzen. Ich soll ich anhalten? Ja, voll, halt da. Ciao. Ich respawn auch. Okay. Du Arsch! So ein Arsch, Alter. So ein Genau, Assi. gegen den Pust, Alter. Alter, wie das episch Ah, ist. Oh, scheiße. Ich habe gerade einen Unfall gebaut. Brudi! Da durch. Jetzt müssen wir jetzt die ganze. Machen wir den. Nein! Respawn, respawn, wir müssen immer miteinander fahren. Das ist schon eine geile Challenge. Wir fahren jetzt immer miteinander und dass wir uns wegfetzen. Dass wir einfach nochmal müssen fahren. Aber das Auto ist geil. Ich bin schneller als du. Nein, ich habe gerade abgebremst. Ja. Jetzt Ich bist will du irgendwie Perle schneller als ich. Ja, will ich jetzt gerade wieder Perle rein. Ja, voll. Oh. Nein! Das ist will rammen. Ja. Ich hab's gewusst, Alter. Wenn mich gerammt hätte, ich wär so hart runtergeht, Alter. Alter, ist das gerade vorne rausgehauen hat. Scheiße. Ich hab gemeint, du fährst hinter mir. Jetzt bin ich wieder smooth, Alter. Wow, nicht raus. Wow. Point. Yes. Wir sind der Taco-Wagen. Aha. Aber meine Maske. Der hat nicht wollen bremsen, Mann. First Person Mode Challenge. Die ganze Zeit First Person fahren. Ne. One. Warst du gerade First Person? Ja. Dann ist gut. Ist gerade irgendwie Windschatten oder so? Ja. Was sieht das mich das Gefühl an, dass ich mich Nein! Respawn! Ja. Weil du mich reingefahren bist. Ich Attack kann on nichts Taco. dafür. Ui! Mobbing! Ah! Ich überhole dir und direkt die Brust in den Stirn. Geh ja schon, geh ja schon. Au! Oh. Wow! Miss Taco Schild, nein! Ich hab mich so verloren. Wow! Wow! No! Ich war fast runtergefallen, Alter. Aber die Map ist schon verdammt geil, wenn man so das zweite miteinander fährt. Ja, schon. Nein, mich hat's runtergehauen, Respawn. Nein, bei mir ist es gerade so gut gelaufen. Ich bin gegen den Schießpfosten gefahren. Ja, komm, fahr wieder. Ey, mir ist gerade aufgefallen, rechts neben mir hat auch Kaffee, Alter. Scheiße. Fahren Sie, ich muss Tacos liefern. Ich auch. Nee. Oh, nein, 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 no. Nein, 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 nein. Alter, das ist gerade verrückt. Arschloch dort hinten. Ich kann gerade wieder mein Headset rauszuchen, weil ich dumm bin, Alter. Fahr mal nicht so schnell, Alter, sonst gehen deine Tacos kaputt. Achtung! Oh! Da kommt ja einer von hinten. Nein, mein Taco-Schild! Ha. Du hast dich da verloren, du Opfer. Oh. Ey, bleib stehen, bleib stehen, bleib stehen, bleib stehen, bleib stehen, bleib stehen. Oh! Scheiße! Was? Ah nein, du bist nicht runtergefallen. Ah gut, du bist auch noch drauf. Ah. Nein, nein, ich kann mich genau noch können Du retten. haltest halt genau nach dem Sprung an, dass man voll nicht. Oh. Mobbing, Mobbing, Bei mir bist du gerade ein bisschen am Driften gewesen, Alter. Weil du hast immer so quer gestanden. Nein, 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 nein! Ich bin da drauf, ich bin da drauf. Ich bin voll gerade den Pfosten gefahren, nachher hat er voll weggehauen, Alter. Attack, oh no, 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 no. Oh, Alter, du hast gerade so gut gefahren. Nein, nein, nein! Ich bin aber gehit. Nein! Mann! Ich, Es wären nur noch drei Milchshakes gewesen. Ich kann nicht sehen, wie weit das da hinten geht. 9 Meter Anzahl, noch drei Milchshakes. Ja, ich schwöre, Alter, hab ich mir jetzt eben auch gerade gedacht, passt doch. Hallo, ich muss Essen ausliefern, fahren Sie! Hier ist mein Mittelfinger. Da, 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 da. Ah, da, friss. Knallgas. Oh, Du hast das nein, Schild mein verloren. Taco. Ich habe meins, glaube ich, auch verloren. Nein, du hast Oder? nichts noch. Nein, ich habe meins noch, geil. Ha! Oh. Drunk ass fuck. Ah! Hast du dich gerade. Alter, du kannst ja Attack on Titan, oder? Ja. Wir müssen den Film. Ah, ja, der Film, genau. Wir müssen halt alle Charaktere zu Taco machen, nachher Attack on Taco. Ich hab Schild verloren. Oh, nein! Respawn. Nicht dein Ernst. It's my Ernst. Fahren wir ineinander rein, Alter. Okay. Okay, warte, ich Hat respawn nicht schnell, geklappt. dann bin ich wieder drin. Okay. Okay, ein bisschen Gas, gib Gas. Ja, gib Gas. Egal, fahren wir einfach. Nein, chill, chill, chill. So. Siehst du mich jetzt, Brudi? Siehst du mich Ja. jetzt? Ist mein Mittelfinger. Ah, ich habe gar keinen Mittelfinger. Fuck, Alter. Ja, schau mal, überall siehst, wenn ich keinen so. besitze. Ich habe einen. Aber ich kann nicht Ich dort nicht. rüber zeigen. Bam. Aber du siehst ihn, der gilt dir. Ja. Kannst du gerne einfach das Taco-Schild jetzt wegschlagen, Alter? Tu es nicht. Das ist mein Taco-Schild. Das Der ist erste, der das Taco-Schild Schildergild. verliert, ist schlecht. Okay. Ich bin schlecht. Oh. Hey. Lebst du noch? Ah ja, ich schau durch meinen Schlag. Einkaufsschlitz. Na, ba, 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 bam, Knallgas. Ta. Du Oh, hast das Schild verloren. Ich bin runtergefallen. Also ich habe auch mein Leben verloren. I believe I can fly. Nein, irgendwie klappt's nicht. Ich gehe, ich gehe, ich gehe. Oh, ich gehe. Oh nein. Ich glaube, ich spring besser raus. Oh, das geht nicht. Ah, okay, ich hätte es überlebt. Okay, schön, schön, schön. Gut, dass die Autos heutzutage so robust gebaut sind, vor allem Tacowagen. Die retten Leben. Die sind extra gemacht, dass du das 10 Millionen Kilometer aber kannst Alter, gehen. das sollen wir jetzt noch 10-mal hin und her. Ja, aber ja, das wird aber sicher noch geiler mit anderen Autos. Mit TÜV wär's geil da durchhalten. Mit TÜV bin ich da nach 10 Sekunden durch, auch wenn es in Party oder so ist. Alter, ich bin hure knapp gar nicht runtergefallen. Hallo Schild. Ich habe mein Schild verloren. Bleib stehen, bleib stehen, bleib stehen, bleib stehen. Bleib stehen, bleib stehen, bleib stehen. Ich bin gleich dran, die Sprünge zu nehmen. Nein, mich hat's runtergehauen, Alter. Was ein Scheiß, Alter. Ich komme wieder vom Anfang an, weil das ein bisschen scheiße ist, Alter. Bist du noch da? Ah, hoppla, ich bin auf stumm gestellt gsi. Ich habe respawned, weil ich so lieb bin. Ich habe mein Taco-Schild verloren, weil ich so scheiße Nein, bin. das ist mies. Du bist in mich hineingefahren. Ah, ich habe meins noch. Cool. Aua. Cybermobbing. Danke für Windschatten. Hier kommt der Lieferwagen. Hier kommt der Lieferwagen. Ich liefere Tacos. Oh. Fahr Ich schneller, bin ein fahr Taco. schneller. Ich kann nicht, ich kann nicht. Du Drecksau, du verdammte Elende! Ah, Mann! Verpiss dich, Alter! Fahr auf der anderen Seite! Du fahrst links, ich fahr rechts. Verpiss dich! Dann fahr ich halt links und du rechts. Jetzt geh mal weg! Ich brauch Windschatten. Du kommst ja nicht über, geh weg! Ich brauch nur kurz Windschatten, dass ich überholen kann und nachher ist gut. Ich hab spring wieder smooth rein. Nice. Nein, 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 geh weg, geh weg, geh weg, geh weg, geh weg. Du ziehst einfach zu mir über, du Häslohn. Ich überdreht, aber mich gerettet, Alter. Ich bin durch zwei Legenden. Oh. Oh, jetzt läuft smooth. Noch zwei Milchshakes, noch ein Milchshake. Wenn du vorne bist, dann warte auf mich dort. Bevor ich reinfahre, oder was? Da. Ich bin aber geht. Okay, Aber wir schauen zusammen, was wir für Autos werden. Also Ich habe sogar noch mein Taco-Schild. Wee! Attack a Taco. Was, du musst schon wieder alles fahren? Ja, aber bleib die vorne, respawn nicht. Ich respawn auch nicht. Ich mach das jetzt sicher nicht nochmal. Bin ich blöd? Ist es ein TÜV oder das Auto? Ein Auto. Ich weiß aber noch nicht, welches. Ja, nein, das ist einfach meine Frage, ob es TÜV oder Auto ist. Es TÜV vor allem. Ein TÜV? Ist es ein TÜV? Vielleicht ist es ein TÜV. Ich sehe nur zwei Räder. Ich glaube, das ist ein minimales Auto. Jetzt bin ich dann gleich wieder smooth. Ja, jetzt bin ich smooth. Vielleicht ist es auch nur ein Knallgas. Hässliches Töff. Vielleicht ist es auch ein Streik. Man weiß es ja nicht. Nein, fehlt ein Rad. Das stimmt auch wieder. Ah, vielleicht zählt es aber unter Dort hinten sehe ich Autokategorie. doch etwas. Was so Dort ein hüpft geiles Teil was. rumhüpfen. Hm. Nur ein Milchshake. Ist es ein Käfer? Ist es ein Spasti? Oh ja, es ist Krauli! Oh, du hast auch noch das Schild. Und wir werden. Ramp Oh! Alter. Wieder eine Ego-Perspektive fahren. Alter, ich spüre richtig, wie du am Arsch dran bist, Alter. Lass mich da weg! Ich will nicht da runter! Geh weg! Nein, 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 ja! Alter, man sieht hure viele Ego-Perspektive, Alter. Ja, voll. Weißt du, man sieht immer so viel, wegen dem bin ich gerade runtergefallen. Ja, voll, ich sehe fast nichts, Mann. Alter, drück mal X, dann siehst du mega viel. Es ist fast doppelt so viel. Oh, okay, das ist mal schon zu schnell, Alter. Ich überdrehe gerade ein bisschen. Okay, jetzt bin ich wieder schön smooth. Wallah, Bruder, bin ich smooth. Oh, Njum. Nein, ich kann mich dir will in den Weg stellen. Ich weiß. Der springt einfach drüber. Einfach drüber. Ich mal warten auf dich. Eiskalt. Ja, voll, voll. Dann wird's lustiger. Rudi! Ich trotzdem immer noch. Alter, wie ich mich gesaved habe. Ja, schon. Schade. Das ist gemein gewesen. Aber das ist Pro-like gewesen, Mann. Wie du dich gesaved hast. Pussy Life, Alter. Wow. Alter, ich bin gerade Wheelie gefahren. Wir sind am Trevor sein Auto, Alter. Ja, Mann. Trevor Car. Aber das ist richtig farbig nicht. Ja, Mann. Ah nein, der Trevor hat ein bisschen dunkler. Bisschen, aber passt schon. Klau nicht meinen Windschatten. Klau nicht meinen Windschatten. Wie wir beide auf die rechte Seite gerade gehen. Nein! Dumme Sieg, Alter. Mann, Weißt du, wie geil, viele wenn das so Milchshakes hätten wir noch gehabt? Ladefläche hineingumpen. Geh weg! Danke, dass du mich gerichtet hast. Gern. Ich hilf doch immer gern. Hallo? Da kommt ja was gehüpft. Warum so still? Und ging gerade das Telefon. Ach ja. Jump it like it's hot. Oh. Ah, scheiße. Oh, fast runtergefallen, Alter. Bleib stehen. Nein, ich bin smooth. Ich bin smooth. Ich bin smooth. Au. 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 Okay. Hab mich wieder gefangen. Au. Du fängst dich bei mir rein. Und Oh, das Zimmer. schön. Oh, Alter, warte, respawn. Wir müssen jetzt zusammen losfahren, weil dann können wir auf die Warte, ich ganz will da andere noch Karte. kurz. Ich Ui! teste es auch noch Bäh. einmal schnell. Jo, Alter, bin ich einfach schon. Okay, respawn. Okay. Einer rechts, einer links. Der wo schneller ist, hat gewonnen. Warte. Starten wir da an der Kante mit der Rädli. Über der Kante da. Mit der Vorderrädli da. Okay. Also bei 20 Sekunden starten wir. Aha, so. Ah, warte, wir müssen noch, warte, nochmal respawn, nochmal respawn. Oh, come on. Okay. Alter, ich muss mich da ein bisschen anders positionieren. Okay, starten wir am Punkt, also wenn 25 Minuten ist. Mhm. Oh! Du Wichser! Ich respawn. Wollen wir weitermachen oder wieder nochmal Ja, rennen? einfach weiter, einfach weiter. Es tut mir leid. Schon gut. Green Gary. Ich heiße Ich bin am Gary. Überleben. Gary. Nanda Gary. Oh. Hilfe! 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 Habe kommentiert das Kommentar von Kommentierende, Kommentierende, Ich bin Kommentierende, wieder Kommentare, da, so, dass ich so kommentieren. lange gebraucht habe. Oh, danke schön. Ja, kein Problem, Digi, willkommen zurück. Muss der Willkommen auf respawn. Erden. Ja, musst aufpassen, zwei Dummy am Rocket wollte ich fahren. Oh. Okay, ich Wow! Ja, ich sehe, ich rede mal rechts um Ich bin falsch! Also ich fliege gerade relativ weit. Oh. Nein, ich bin aber plumps. Plumsi plumps. Plumps. No. Wow, oh nein, Plumsi Plumps Klo. Alter, warte, schau, Jay, respawn nochmal schnell, ich zeig dir jetzt, wie dass du extrem weit fliegst. Ja, nein, nicht fast. Wow! Nein, ich habe nur gerade Scheiße gebaut. Scheiße auf extrem weit Oh, fliegen, Mann. ich bin jetzt weit links gewesen. Fliegen. Ich dachte, ich kann den umhauen. Hat nicht funktioniert. Ja, Oh, moin. schon wieder. Irgendwie endet es bei mir immer gerade in den Milchshakes. Irgendwie müssen wir eigentlich gar nicht boosten, weil wir verkacken sonst die ganze Zeit. Prinzipiell ja. Und wieder verkackt. Hui! Ich glaube, mit dem Auto müssen wir nicht aufeinander, das miteinander respawnen, das wäre ein bisschen zu herzlich. Bremsen, Maybe. Abbremsen, ganz langsam, ruhig, blauer. Hallo! Hinter sie. Oh, ich hätte das gerne Nein, aus deiner nein, Sicht ich gesehen. bin behilflich gewesen und hab verkackt, Alter. So ein roter Mongo hinter mir einfach vorbeigefahren, Alter. So ein Feuer Ey, den Mongo, Videoclip musst du abspeichern, Bro. Ich will das auch noch Ich hab sehen. keinen Clip gemacht. Du kannst einfach da auf Speichern drücken. Ja, aber nein, ich habe es auf 30 Minuten eingestellt, die Clip. Nein, auf eine Stunde eingestellt. Ah, Ich weiß auch nicht, wieso. Was? So ein Spaß, Ja, weißt du, für Alter. Videos. Ja, ich brauche das für die Videos. Oh. Und das eben nicht so lange hast, kannst du keine Maps spielen, also keine Videos machen. I'm in the flow, I'm in the flow, oh, I'm in the fucking flow. Got the flow, got the Ich flow. gewesen in Flow. Ey, machen Oh, wir nächste. Hinterschi Challenge. Nächste ist die Druck. Was für ein Druck. Eine Lastkraftwagenfahrer. Miep, miep. Ja, wenn ich mal so weit wird kommen, Alter. So. Ist jetzt schon dort? Lastkraftwagenfahrer Jay. Das kommt nicht So. gut. Ja, Selbstmordkommando J. Lastkraftwagenfahrer. Ja, das stimmst du mir zu, Selbstmordkommando J passt besser. Kommando. Nein! Oh, du hast den Dings, der mit der Schaufel. Ja, jetzt weiß ich wieder. Genau der. Ah, jetzt können sagen, der Schaufel Lastwagen. Ich habe nicht gewusst, dass es der ist. Ich habe nur gesehen, ein LKW. Ein leichterer Lastwagen. Oh. Ah, Ein leichter Kraftwagen. ja. Nicht ein leichter Lastwagen. LL. Leichter Lastwagen. Nein, warte, das wäre LLW. Fuck. Fuck off the cake. Ficke Manu. Ja, ich bin immer noch dahin, Alter. Ich hasse. Lastkraftwagenfahrer. Miep, miep. Die ist schon 30 Minuten an dieser Map, er fährt genau hin und her und lachen uns kaputt wegen, Ich wie wir schwör. geradeaus fahren. Immer Menschen gibt's halt einfach nicht. Ja, du hast etwas verpasst, wo du weg gewesen bist. Und Ja, zwar Mann. einiges. Musst zurückspulen. Also Musst dir vieles anschauen, Bro. Nein, am besten nimmst du so 5 Account Nein, jetzt komm, Mann! Wegen Watchtime. Bist du gerade in den Milchshake reingefahren, du Lauch? Ja. Oh, Hilfe. Oh. Danke, Milchshake, du hast mich gerettet. Ein Pisswasser, ich liebe. Wer hat das Schissbier erfunden, Alter? Pisswasser. Wow. Wenn I wir don't uns know. gesehen, fetzen wir uns weg oder nicht? Ja, eh. Nein, ich bin das erste Mal zu weit, bitte nicht. Was heisst da hure weit? Du hast erst drei Milchshakes geschafft, Mann. Es kommen noch zwei Milchshakes. Ah nein, du hast vier Nein, geschafft. Oh, Entschuldigung, ich habe nichts gesagt. Du hast fünf geschafft sogar. Ich hätte meine Fresse, Oh, ich bin sorry. kurz vor runtergefallen. Ah ja, Lele, du hast etwas verpasst, und zwar meine neue Dings. Nein! Massig Thailands erfunden, und zwar ein Milchshake ist etwa 500 Meter. Oh fuck. Oder ist es über 100? Ja, ein Milchshake ist über 100 Meter, sagen wir mal so. Ja, ich würde sagen etwa 200 Meter. Okay, nein, etwa 200. Ich komme geflogen. Achtung, Ja, bin weg. Du siehst mich, oder? Helfen Sie mich. Helfe dich. Alter, ich bin über die halbe Karte geflogen. Über halbe Karte geflogen, hat es ihn Oh, weggezogen. Nein, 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 geh doch nicht über, Gottverdammi. Haben ja noch so unsichtbare Kante, also weißt. Smoker ist online, Smoker schaut zu, Smoker einladen, lad den Smoker ein. Ich lade nie, es ist privat. Lade nie, einladen, einladen, Smoker schaut zu, einladen. Ich gemacht. Ich hab so einen Idiot immer. Nein, Mann. Pisswasser gerettet. Jo. Ob du mir glaubst oder nicht, mich hat Pisswasser gerettet. Ja, was? Ja, Bier rettet doch immer. Voll. Alter, ich komm mit dem Scheiß Rocket Voltic nicht klar, Alter. Sieht cool aus, die Strecke da, Mann. Ey, look, Es ist halt witzig, weil wir uns da die ganze Zeit rumcrashen und so. Ja. Also wir lachen uns eigentlich wegen Karte kaputt. Voll, Ah, ist es ein Face-to-Face? Voll. Ja. Immer wieder vis-à-vis kommen mit anderen Autos. Jo. Geil. Ich schätze, jetzt habe ich noch etwa 5 Milkshakes. Don't kill me. Ficke. I know it you want to do it. To it. Oh. Aber jetzt Drei warte Milchshakes. bitte dann auf mich, dass wir es miteinander nachher dann wieder. Nein, Alter, jetzt werde ich ein Töff. Ja, dann warte als Töff auf mich. Ah nein, das ist wieder ein Auto. Okay, ich warte einfach dort halt so lame mit Auto, so auf dich. Ah, du hast egal mit BMX durchfahren, brauchst du Aber Jahre. weißt du, wenn wir die ganze Zeit aufeinander warten, werden wir nie fertig. Wir sind jetzt bei 7 Ja, nein, von jetzt einfach, dass wir 13. jetzt wieder. Nein, Digga, wir wir jetzt sind wieder bei gleich. 7 von 13. Alter, ich muss in 3/4 Stunde gehen. Ich will Ja, noch wir etwas schaffen anderes das. machen als der Scheiß da. Komm, ich fahre jetzt einfach wieder. Und ich bin übrigens ein Quad. Ein Quad. Fuck. Ich fahr genau den ersten Milchshake hin, Alter. Ich auch. Milchshake! Woo! So, 2 Milchshakes habe ich geschafft. Ich habe den Drei. ersten geschafft. 2. Mit dem Lastkraftwagen, nicht Fullspeed. Immer wieder mal ein bisschen abbremsen. Lastkraftwagenfahrer. Lastkraftwagenfahrer. Warte, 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 komm da, komm da. Ficke. Wieso habe ich das gemacht? Das war dumm gewesen. Ich habe genau gewusst, dass ich wegspicke. Ich habe voll nicht überlegt, Mann. Du bist doch so ein Idiot, Alter. Egal, egal, hast ein bisschen mehr. Au! Ah, hast du ein bisschen mehr Au. Hast ein bisschen mehr Zeit, wollte ich sagen. Was hast du gemacht? Jetzt noch ein bisschen mehr. Ich bin auf die Fresse gefallen. Aber hart, Alter. Alter, ich kann mit Lastwagen durchfahren, Alter. Hitbox ist einfach zu gross, Mann. Nee, nee. Miep, miep. Miep, miep. Ah, warte, das ist jemand anderes. Lastwagen bringen alle um, während ich mich selber umbringe. Lol, ich hab einen Tuned Quad, Alter. Was? Warum? Du bist goldig. Er ist einfach goldig. Lol, Alter, sieht übelst fresh aus. Hast du dir mal den Quad gekauft? Nein, eben nicht. Hä? Ich hab so einen roten. Bin ich so Goldcarbon hat ein Hick. Also, so rot, steile logisch rot wegen meiner Crewfarbe, aber ganz normal. Ups. Alter, ich komm grad übel smooth durch. Jeder Sprung habe ich grad Perle, Alter. Geil, geil, geil. Ey, lol, ich höre sogar Turbo, deine Alte. Siehst du es ja dann, wenn du jetzt bei mir bist, dass ich den habe. Weil sind mehr die Stoßdämpfer, die man gerade gehört. Siehst du, warte, komm da. Green Jay, halt Komm da. du. Ja voll, warum hast du einen Tuned, Alter? Tja, Du halt einfach krass. Du bist dreckig, Alter, bist du. Ah, der Sprung, Alter, das ist schon nice, Mann. Eigentlich hätte wir auch sollen Face to Face mit dem Smoker spielen. Aber da ist er noch nicht online gewesen. In der Tat ist dies so. Dies entspricht der Wahrheit, der reinen Wahrheit und nichts als der Wahrheit. Hast du gerade Indra gesagt? Hä? Hast du gerade Indra beleidigt? Was ist los mit dir, du kleiner Rassist, ey? Ich gefragt, ob du Indra beleidigt hast. Auch nicht. Überall hörst du nur Beleidigungen gegen irgendwelche andere Leute. Und positiv. Ey, da ist noch ein Kommentar bekommen. Aber Wie lange geht das Rennen eigentlich noch? Relativ lang das wahrscheinlich. ist eine gute Frage. 10 Punkte für Gryffindor. Oh nö, jetzt bin ich wieder Ramp Buggy, Alter. Keine neue Ideen mehr gehabt, oder was? Alter, hätte einfach mal so das Fuß machen. Alter, nö, viel zu weit, Alter. Alter, das Fuß wäre ich geliebt. Ja, Du kannst Brudi. mich nicht verwischen. Ich hab gewusst, du hättest mich wegfetzen wegen Ich dem hab, nicht Alter, ich hab dich gar nicht wollen wegfetzen. Ich bin da nur meinen Weg am Machen, Mann. Was laberst du? Immer beschuldigst du mich, ich bin nicht so böse. Doch, du bist Straftäter. Das ist wahr. Aber ich bin trotzdem nicht so böse. No! No! Ah, fick, Alter. Ich bin kurz vor dem Punkt bin ich runtergeflogen. Also gerade vor dem Punkt bin ich runtergeflogen. Ja, das ist Cool, gut. verdient. Du Arschgutzli, Alter. Du Wichskeks, Mann. Den hast du jetzt sicher können brauchen, oder? Ja, eigentlich schon. Geil. Smoker hat gelacht, weil er weiß, von was ich rede. Ja, was? Wichskeks. Ja. You know, you know. American Pie, you know. Ah, ja. Ich stelle mir gerade etwas vor, was ich mir jetzt vorstelle. Genau. Apfelkuchen. Ja. Igitt, Alter. Nein, das ist wirklich ein geiler Moment gewesen. Nachher kommt sein Vater rein und gafft ihn an und der andere so, ups, scheiße. Please tell me the story. Ja, hast du noch nie American Pie angeschaut? Nein. Ja, dann Erzähl das schau's mal. dir an. Ich erzähl dir sicher nicht die Story von American Pie. Voll. Das muss ich Den Ja. Kuchenficker musst du selber kennenlernen, Mann. Voll. Alter. Und der Kaka, also der Scheißhaufeliger auch. Steve Der Heimscheißer. Ja, Heimscheißer, voll. Ja, auf Französisch heißt er eben Scheißeliger. Es macht voll keinen So, weißt Sinn. Er geht doch immer heim So, go das ist schiessen, arm Heimscheißer. Ja, eben wegen dem sagen sie ihm Boss Kaka. Er braucht immer seine Kaki-Pause oder er leitet Kaki. Ach so, ah. Der Kaki-Lecker. Und natürlich eben, die muss auch kennen dann. Stiflers Mann. Ja, Alter. Fick. Stiflers Ja, voll, Mom, ja, Mann. Gut, ihm wird sie noch nicht gefallen. Er ist zu jung dafür, dass sie ihm gefällt. Voll. Weiß Dann genau, gibt's wer noch ihr meint. den, wie heißt der Siech wieder, der Sperminator. Der Sherminator, genau. Ja, der Sherminator auch noch. Ist eigentlich der gleiche voll. Voll. Der Sherminator. Dank dir echt, das kommt gut an, Mann. Ich bin wieder Ramp Car. Aber natürlich, der geilste ist einfach der Stifler. Ja, komm. Stifler, keiner besiegt. Doch ich. Nein, Oder Stifler Was zerfickt dich und zwar wortwörtlich. Abbremsen. Obwohl vielleicht irgendwann der junge Bruder vom Stifler, der wird noch schlimmer. Ja gut, eigentlich alle von den Stiflers sind, außer eine. Eine ist ja so eine riesen Pussy. Aber sonst sind eigentlich alle von den Stiflers so, Mann. Ja, schon. Das Geilste ist ja, wo du am Schon Schluss wieder ja der. erfährst, dass die Sexbibel tatsächlich am Vater vom Kuchen gehört. Ja, voll. Ey, du hast neue Kommentare bekommen, aber ich seh's Kommentiertes nicht. Kommentar von kommentierenden, kommentierende, kommentierende Kommentare kommentieren. Ey, wenn man rausgeht, das wäre sonst ein bisschen zu langweilig. Ich bin jetzt dann fertig da, ich muss noch ein Auto Ja, ich holen. Ich muss noch. Also für Ja, das will ich wenigstens ein bisschen Geld haben. Ich muss noch so 10.000. Ah, ja und ich will die 10.000. Nachher haben wir genau noch Zeit für eine Map, dann muss ich dann anfangen mich bereit machen und Das ist so. schwer. Ey, wait, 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 Chris Niemals. Brown. Wait. Wie nennst du mich? Ich schlag keine Frauen, geht's noch? Ich war der Chris Brown, Alter. Ich hab irgendetwas gesagt. Ich will auf deinen Oh, Anhänger. Schifteli. Ich hab keinen Anhänger. Ja, auf deine Anhängerkupplung halt. Nein, das machst du nicht. Ich weiß genau, Platz von mir. Ho, ho, ho. Bist du Samichlaus? Ich bin Nikolausi. Ja, du so ho ho ho. Also ich sag Hose, das weiß ich ja. Hey, Mr. Taliban, come on to banana. In Frankreich Ich hat's komme, eine Gemüsemarke, die auch ho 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 macht. Géant. Also grüne Riese heisst die Marke. Und in Amerika gibt's Läden, wo auch ho ho, also so Bars, wo auch ho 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 machen. Genau. Ja. Grüezi. Nein, Also, nein, nein. Ich. Hä? Ich bin im Boden drin. Aha. Ja, ich fass halt, als ob ich jetzt da innen feststecke. What the fuck? Alter, weiss Plattform bist du reingegangen. Ich will die nicht. Jetzt auf der einen Luke, wo ich nicht mehr rauskomme, Alter. So geil, Alter, so oh, geil. Ich bin jetzt auf der Plattform drauf, jetzt kann ich überall pumpen. Nein. Nein, du musst respawnen. Ja was, ich bin Mini. Ja, cool. Du meinst nicht, ja, du kannst. Ja, was bist du eigentlich ein Mini? Ein roter Mini, so ein normaler. Kein Aha, das Arena. Auto. Ich hab gemeint, du bist klein Mini. Aha, nein, ich bin da ein Mini. Nicht Mini-Mi. Ah, der kommt da gerade hure easy durch die Stadt. Ja, Mann. Ist angenehm. Aber jetzt habe ich's Mach verkackt. ich fertig. Huh. Gerettet, Alter, bös. Wenn ich dich sehe, ich ballere dich weg, Alter. Warum? Ich bin jetzt dann gerade im Ziel. Oh. Oh. Wow! Ja! Als ob das gerade möglich war. Er hat's dir gerade bewiesen, ja. Hast du das geklippt? Ich bin am Streamen. Du kannst trotzdem klippen. Ich mach das doch jetzt nicht extra noch. Alter, das ist gerade übelst Okay, ja, geil zwar doch, gewesen. hast recht. Das ist eigentlich gar keine schlechte Idee. So. Wie hast du das angebracht? Skill, Ich bin schon Alter! lange in dieser Map drin, ich hätte schon müssen mit dem Mechaniker bezahlen, Alter. Ich schwöre, ich auch, Mann. Alter, zuerst dann 50, zuerst 500, nachher 1575 und nachher 300, Alter. Hä? Ah, ja, voll. Du meinst Gesamtkosten da, wo du musst zahlen, voll. Erlösung, Bruder? Wait, ich will nur den einen fertig schaffen. Ah nein, warte, komm, komm nochmal zurück und geh bei mir hinein, dass auf meinen Anhänger drauf und nachher fahre ich dich ins Ziel. Ich habe da den Okay, verschwenden wir noch mehr Zeit. Aua. Ah, was? Ich bin respawned. Ja, wieso? Bist du jetzt wieder auf der ganz anderen Seite? Ja. Warte, ich komme auch, dann kannst du bei mir drauf gehen. Okay, ich warte da vorne. Ja, ich bin hinter dir. Lass Kraftwagenfahrer. Miep, miep. Warte, ich muss dafür, dass du Uhr kannst. So. Try eat. Hat nicht gereicht. Ich brauche drei Vorsprung. Okay, das sollte jetzt reichen an Vorsprung. Jo, ich denke auch. Er will gerade nicht smooth werden. Bräh. Okay, ich bring dich für. Komm du auf mein Dach. Oh nein, du Assi! Come on! Weißt du, ich bin schon vor dem Ziel gewesen, Mann! Ich fahr jetzt zwei weiter führen, ich bin jetzt zwei weiter vorne. Ich schaff's das jetzt. Nein, er kann nicht im höher jumpen. Ausser er kriegt da die ersten Rampen direkt. Ja, aber so weißt du, wenn er jetzt smooth bekommt, dann schafft er. Mein Lastwagen ist defekt. Er fährt die ganze, man hört die ganze Zeit das Geräusch, wenn Hinterschiff fährt. Schaff's Hörst du das nicht. auch? Wait, Jetzt aber bin wait, ich smooth! Ich will aber auf dir mitfahren. Das kannst du vergessen, ich gehe jetzt ins Ziel, Arschlecken. Ich warte Ja, jetzt jetzt bin sicher ich auch nicht noch smooth. länger. Ich will jetzt noch ein Map mit dem Stefan zusammen machen schnell und dann muss ich mich bereit machen. Mach du das. Ey Stefan, ich stream nachher auch, bist du nicht dabei? Ich bin aber Kate. Ja, kommt drauf an. Also es können Kannst ja mit ihm jetzt ein bisschen da so noch Missionen machen, zum Cash verdienen und so. AFK-Jobs da, kannst du auch mit ihm machen. AFK-Jobs machen, wenn du willst. Ja. Kannst ein bisschen Geld machen, Stefan, das ist doch geil, oder? Ja, 20.000 das wäre wirklich wieder pro mal 8 Zeit, ja. Minuten. Ja, Mann. Das ist schon relativ. Weil du brauchst ja mindestens noch zwei Sportwagen. Also zwei Supersportwagen. Nein! Hast du wieder verkackt? Ja, direkt Ja, vor nur dem das Ziel. Sportkarre auch. Bunker und so Sachen kaufen irgendwo. Ja, voll. Ich glaube, der Bunker ist unnötig. Bunker ist so unnötig. Ja, aber mit dem kannst du ja da die Missionen machen, weißt du? Vom Weltuntergang. Ja, am besten holst du da Dings, holst du da Map-Labor. Helikopter oder Flughafen an. Also das Nächste, was man kauft, ist Map-Labor, definitiv. Ich glaube, es sind 2 Millionen oder so. Bin nicht ganz Ja. sicher. Boah, mein Weed-Labor ist wahrscheinlich schon lange am Ich muss Absterben. mal wieder in meine Geldfälscherei reinschauen, Alter. Oder wenn wir einfach ein bisschen Missionen machen von Dings, von Geldwäscherei und das ganze Zeug. Ja, können wir auch. Müssen wir einfach schauen, dass wir irgendwie eine halbe, fast leere Lobby finden. Ich kenne Trick, wie du das anbringst. Genau. Der heißt Konjali. Also ich kann eine Solo-Lobby erzeugen, wenn du das willst. Innerhalb von vielleicht 5 Minuten. Ja. Nein, Bruder, nein. Was? Nein, nicht nochmal, Alter! Es tut mir leid. Es tut mir leid. Tut. Verzeih es mir. Fuck you, Alter. Ich hab dich ja nicht gesehen, Alter. Ich sehe genau mein Nein. Lastwagen, mich sehe ich nicht. Nein, nicht gesehen, Alter. Nicht gesehen. Nicht gesehen. Nicht gesehen, hat er mich nicht gesehen. Ja. Ja, ist gut, ist gut. Ich seh die auch wieder mal nicht, Mann. Alter, ich sehe ernsthaft nur meine Ich Lastwagen. würde dann gern wieder mal da ein bisschen Annäherungsminen rum. Ah, hab nicht gesehen, dass du noch dort durch musst. Sorry. Hab gedacht, ich dekoriere ein bisschen. Du kleiner Wichser. Mit schönem Blutrot. Graffiti. Ja, Also eben, nein, weißt du, so ein ich bisschen muss aufpassen, piepende ich sehe gar Gegenstände an die Wand. Ja, weil ich jetzt wieder am Wissen. Ah, ich quitte. Ich sehe mach auch. 50 Minuten für nichts, Mann. Ist schon geil, gell? Ich hab gesehen, wie du gerade runtergefallen bist. Ey, ich habe ja noch Chips da. Geil. Ja, friss Honey Bubu. Ja, Honey Bubu, Alter. Ah, stimmt, das ist ja die eine. Das ist aber hure viele neue Kommentare. Okay. Will ich eine starten oder wann dir eine starten? Jay? Ja, Ich nein, starte eine. Diese. Ach nein. Ja, das ist der. The fuck? Was tut es? Warum tut es? Da, 15%, das tönt doch gut. Machen wir die. Rage Quit incoming. Alter, wer macht da was? Also ich Es- bin's nicht gewesen. Also bist es du gewesen, was hast du für Scheiße gebaut, Mann? Kannst meine leeren Chips raus und nicht rein, halt und rein ein bisschen noch rausgeschüttet. Hast du echt eingeladen, das wäre von mir all die von ihnen. Nein. Kiss my Toastbrot, okay. Nein. Und jetzt im Job und ist da Stefan auch gerade? Ja, voll tipptopp. So. Aua. Also dann kommt her, los, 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 los. Tretet bye bye bye, tretet bye bye, tretet bye bye bye, tretet bye bye. Kevin Oh. 187 LA, Alter. Also bei mir ist er noch nicht bewertet. Okay. Bei der Wertung. It says only for Pros, we are Pros, oder? Ja, vor allem du. Ich vor allem, ja, da hast du recht. Ich bin vor allem der Oberpro. Und ja, warte, ich nehm. Ey, denkst du, der Smoker schafft Meet the Deadline? Das ist nicht dein Ernst, das brechen wir jetzt direkt wieder ab. Was? Ja, ich habe zu wenig Zeit gehabt, um mein Auto auszuwählen. Ich geb da mein Auto, da. Er ist geliefert. Ich kann nicht die ganze Zeit immer wieder dies nehmen. Sonst müsstest du ja die ganze Zeit immer schön neben mir fahren. Wenn ich verkacke, immer direkt auch respawnen. Könnte ich schon. Nee, das schießt mich an. Alles gut. Mach ich einfach neu auf. Ey, Dings, Stefan, gell, du hast kein Dings. Du hast keinen YouTube-Kanal, oder? Ja, schon, aber ich mache eigentlich nur für mich selber auf Videos. Also, weil sonst hätte ich Habe dich aber jetzt, schon lange hätte nicht mehr. ich dich nachher verlinkt. Ah, nein, das musst du gar nicht. Ich mache nur Gran Turismo ein bisschen, weißt Achso. du. Wieso Folly J eigentlich? Ich habe aber locker seit 8 Monaten kein Video gemacht. Aha. Alter Jay, ich bin schon der Größte. Hier steht Fail Jay, ich so Folly Jay, Alter. Und bei mir ist immer noch so, wenn ich like, dass anstatt ein Like bei mir gibt, sind das einfach direkt zwei automatisch gibt. Weißt du, ich habe nichts dagegen, aber why? YouTube kannst du mir das sagen. So, ihr könnt wieder beitreten. Ja, wenn ich Einladung Ich kann mir Kommentare gucken. Ja, bist du nicht mehr in der Map? Hä? Bist nicht mehr in der Map? Ich kann nichts mehr von dir bekommen. Also. Aber ich mache den Stream, wenn du. Ja, mach du das. Finde ich gut. So, kommentierte Kommentare. Ja, ich habe gerade vorgelesen, was er gesagt hat. Dass er nachher zu mir in den Stream kommt. Wo musst du am 4 Uhr her? Ist doch gleich. Nein, der Kollege kommt mich abholen, geht zu ihm heim. Wir gehen morgen dann in den Europapark, dann machen wir noch ein neues Video. Jackass-Video. Nein, Mann. Ah, irgendwann Und Jungs, ich gehe go essen. Falls wir uns nicht mehr sehen, noch viel Spaß euch. Dankeschön, Dankeschön. Gute. Genau, ein guter dir. Viele Leute gönn dir. Und ja, voll, Stefan, wir gehen am Sonntag. Okay. Ja, ich habe gemeint, eben nächste Woche. Oh Jetzt nein, müssen wir nein, so nein, Challenge nein, die machen, Woche. wer was schafft, jede Achterbahn ohne Anschnallen zu fahren. Gut Der, der zuerst festhalten. verreckt, hat verloren. Der, der zuerst verreckt hat, verloren. So, jetzt schnell durch, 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 durch. Da, so. Sehr gut. Egal, Jay, ich bin Spanier. Du, weiß ich das? Ja, Kann jeder letztes Mal, behaupten, was er will. Letztes Mal, als ich gesagt habe, ich bin Spanier, nachher hat er das gemacht. Nachher du so, ja, das passt gerade. Ach so, ja, voll, voll, stimmt, du bist ja ein Spanier. Voll. Oh, Shit, ich komm schnell. Schild. Schön, perfekt durch, aber dafür jetzt ein bisschen Scheiße gebaut. Dankeschön! Ja, aber das war jetzt auch nicht so toll. Ah! Ah, das ist der! I remember. Ich nicht. Also eben, ich habe einfach nur noch so, Please, please, nicht mehr komm so mal, Jay, lang hilf mir, ich Zeit. kann mich nicht überdrehen, ich kann mich nicht flippen. Hä? Wo Oh. bist du? Er dreht sich nicht. Wo bist du? Hilfe. Am Strand. Am Wasser. Er dreht sich nicht überall. Mann! Nein. Ah, fuck, das Auto ist blöd, Alter. Das geht immer noch nicht. Danke schön. Schon gut. Fast schneller gewesen, wenn ich es einfach nur mal gemacht hätte. Alter, was ist das? Oh! Ah ja, ich Geh hab den Weg weg! gesehen, man muss doch gar nicht in die Spirale fahren, sondern da das. Stimmt so da nicht recht? Digga, ich Nein, habe nein, keine Ahnung mehr. Man muss dort rauffahren und nachher in die grüne Röhre überspringen und dort dann landen. Weißt du, wir können die pinke Spirale da oben hochfahren und hinter der pinken Spirale hat es eben so noch einen Weg, wo du kannst durchfahren, aber einfach nur wegen der Röhre anführt. Ach so, das ist einfach zum Anlauf holen. Ja, brauche ich nicht. Ich bin Nein, aber ich kann es Brauchst du nicht erreichen. Ich bin nicht schnell genug. Fuck. Scheiße. Fail. Nein, Bruder. Fahrt er genau gleichzeitig los wie ich in mir drin. Wie immer. Ist nicht lang. Mann. Nippel in deinen Kopf, Alter. Nein, ich kann dich wieder anberühren. Er liegt ja so dort, ich will ihn anberühren. Ich mach ihn einfach. Wow. Shit, wo geht's jetzt nach der Grün? Au. Oh shit, ich muss ja doch mit Speed, hä? Nö. Boah, ey. Alter, wie unfähig Sorry. bin ich. Oh mein Gott, Alter, bin ich dumm. Nein. Und auf der pinken nachher alles mit der grünen Röhre Vollspeed, hä? Und schön in der Mitte. Irgendwie. Nein, eben nicht so. Bieren. Kein GTA-Modus, Sau. Was? Du haben vergessen, GTA Modus. Ah, Sonst hätte scheiße. ich dort jetzt einfach können aus Auto steigen und den Checkpoint. Ja, voll. Nicht mal können dort auch noch schwimmen, schlussendlich. Ey, ich Aber bin viel nein. zu kurz, Alter. Mann, jedes Mal, wenn ich mich perfekt ausgerichtet habe und will zurückfahren. Ja, ich hab gehofft, ich fahre als Geist gerade durch dich durch, aber check nicht wollen. Aua. Ich habe gerade mein Leben gerettet. Chill, Alter! Ich bin gerade runtergefallen, Alter. Ja, ich hab's gesehen, nachdem du Vollgas hinter Schiff fährst, um mich runterzurammen, ja? Hure Mongo, Ja, Alter. wie ich das Leben gerettet habe und ich will eine Revanche. Kann ich dein Leben wieder will zu vernichten tun. Nein! Ich fahr grad die Pinky Island, Alter. Ey, die Map hasst mich jetzt schon. Ich schwöre. Nein, ich bin wieder nach links, nach rechts abgesprungen. Nein! Sorry. Ich flieg viel zu wenig weit, Alter. How is that even possible? Weiß ich nicht. Ah, ich bin wieder zu viel links. Jetzt wieder Dann rechts. geh mehr andere links. Fahr durch. Ich trau dir nicht, hau ab. Alter, du Lappen. Also die Anlauframpe, die brauchen die ja nicht unbedingt, oder? Nein, aber ich finde sie witzig. Alter, dann fahr ich jetzt halt einfach. Ach Bruder, bin ich dumm. Maybe. Alter! Die Map ist scheiße, Mann. Ja, schon. Gell, Micha in der Deathline ist dafür besser als die. Nein, voll nicht. Ist genauso scheiße. Na, Ich blöde heiße Rampe. Deathline, nicht Deathline, Alter. Au. Oh, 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 mein Fuß. Oh, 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 Oh. oh, oh, Ich habe nichts gespürt. oh, das tut weh. Blöd. Aua. Wieso lache ich jetzt und weh tut? Weil du wahrscheinlich direkt auf den Nerv getroffen hast. Nein, weißt du, Und weil du ein Spasti bist. dort, beim Knöchel hat mir dort so einen Muskel eingeklemmt gehabt. Ja, eben. Ja. Ich hab am Anfang schon weh, das lache ich einfach. Schon blöd, wie der Körper reagiert. Hä? Ja, krasser Mensch. Ja, aber. Ey! Ja, aber was macht er? So ein Saboteur. Sabotierte Sabotage. Hey, Sabotage! Ich bin einfach in die reingefahren. Grüezi. Ah, du gleich noch kannst, dass ich runtergerutscht bin. Sabotage! Damn. Alter, ich bin weggehauen. Grüezi. Aua. Hallo? I didn't see anything. Nein, du kommst mit! No, Alter! Ah, du Arsch. Ah, ich finde das übelst geil, dich wegzufassen. Oh, Fettsack dünn, Fettsack dünn. Man, ich muss nicht mit dem Dach da rauf. Ja, das liegt daran, weil ich dich gerade wieder weggehauen habe. Scheiße. Aber Mann. Ist der Jay immer? Ah ja. Hallo. Du bist doch so schlecht. Eigentlich nur ein bisschen Speed wollen. Nicht mal der hat's mir wollen gönnen. Alter, und ich fahre in das scheiß Ding hier, in die Scheissschlange. Wow, und ich spring wieder falsch. Ja, was? Hallo. Ich übernehme dann mal. Ey, ich komm nicht. Ich bin sicher irgendwie 4 Kilometer entfernt. Okay, das ist 4 Kilometer. Aber ich bin verdammt weit entfernt, Alter. Ey, Ich schaff's nicht. ey, Ja. ey, Haben die irgendeinen speziellen Trick oder so, dass ihr so weit kommt? ey. Ja, ein bisschen gleiten. Ja, das mache ich die Wenig ganze Zeit. lenken. Ja, mache ich auch die ganze Zeit. Nein, ich schaff's doch fast. Blöde Ey, ich kann Auto Stange. täuschen, Stefan. Nein, Ah, das geht nicht. aussteigen. Man kann nicht aussteigen. Sonst hätte ich den Checkpoint schon lang. Voll. Ja, wäre ich schon vorher mal nicht angeschwommen, ohne das zu tun. Ein Screen Cherry. Oh, du Mann. Nein. Ich bin ein Meter neben dem Ziel gsi. Die Map ist scheiße, Alter. Die Map ist einfach schwer. Alter, ich hab's im Stream geschaut, ich fahr genau gleich wie der Jay und ich schaff das nicht. Ja, also das schnellere Auto habe ich nicht. Das ist schon mal klar. Ich bin dort. Ja, was? Er mit dem Centorno hat's natürlich direkt. First Das erste try. Mal, als ich jetzt die ganze Rappe benutzt habe. Ja, eben, ich sage ja First try, Alter. First try hat er's. Yeah. Genau. Ficker, Alter. Hallo? Ich kann das nicht, ich kann nur Hey, ich habe ihn gleich bekommen, hä? Modifizieren. Aber es hat mir gar nicht angezeigt, what the fuck? 2000 km/h schnell fahren kann, das wäre mega geil. Ah, du bist ja da. Voll, hallo. Ich nicht. Geil. Oh shit, da geht's in die Kurve. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Ich Und komme, zwar ich komme, ich irgendwie komme. voll Oh, ich hab komisch Punktlandung, Punktlandung. von der Positionierung. Alter, Schön, ich Ich habe bin auch eine genau- gehabt, Mann. Geil, Alter. auf der Rädchen gelandet, Alter. Punktlandung, ja, Mann, habe ich auch gehabt, Mann. Wieso nicht? Voll. Wieso bin ich blöd, Alter? Aber ich verstehe nicht, wie ich dort raufkomme. Ich sehe das nicht. Ja, man muss nur perfekt in die Kurve drehen. Halt aber auch im perfekten Moment, Mann. Scheiße. Geht it, aber bin bei der Spirale rausgeflogen. Nein. Ey, Das ist früh. Du hast mich fast runtergehauen, Alter. Kein Grip gehabt. Fast runtergehauen. Ich hab mich runtergehauen, Alter. Das ist viel schlimmer. Nein, nach der Spirale kommt ein Sprung in die Röhre, ich bin gegen die Kante von der Röhre geflogen. Du kleine Hure. Nacht, Alter. Ich komme wieder. Keine Frage. Nein, Dinge bist Halt scheiße, doch Alter. den Grip, du bist Hure. scheiße, Alter. Ich muss nicht mehr Anlauf geholt, Alter. Der Startspeed langt. Ja, für dich, für mich nicht. Ich bin Ficken. schwach. Ja, das ist so. Mein Auto ist schwach. Nein, du. Ja, ist gut, Kleine, ist gut. Friss weiter deine Chips, Schwabbel. Hab keine. Ja, dann kauf dir neue. Ist doch sicher noch ein bisschen Taschengeld für etwas zu essen, oder? Fick dich, fick dich. Nö, nö! Nein. Ich mag's als fette, Wieso? fette Muggel. Wieso ist mir zu nahe gekommen? Ich hasse Nein. dir. Stefan, wieso? Ja, Why nein, aber did mein you Auto do ist wirklich this? zu schwach, Mann. Ich komme da gar nicht durch. Der andere haut Scheissdreck, dich einfach weg und gibt mir die Schuld. No. Jetzt hau ich dich weg, Alter. Eine gute Idee, weil man beide noch blinkt hat. Oho. Kitty Cat hat eine gute Idee. Nein, was? Schwacher nimmt's. Ich bin ja voll neben der Röhre durch. Ja, ich eben auch, ich bin gegen die Röhre sogar geflogen. Also ist links dort gegen den Rahmen von der Röhre. Ja. Aber irgendwie kenne ich die Piste Aber- wieder. Mann, ja, die Piste. haben wir ja schon mal gemacht. Lange wir mal. Mhm. Ach du. Ah, come on. Ah, Ja, ich bin in der Röhre. Ja. Aber Fick, voll ja. angetätscht an der Stange. du. Noob, Lauch. Musst nicht schon Warte, lange gegangen sein, Jay. Ich komme nochmal. Oh shit, ja voll. Also, in dem Fall wünsche ich euch da noch viel Spaß. Und wir hören uns. Danke fürs Reinschauen und haut rein. Könnt ja beim Rauli Krauli noch weiter schauen. Bis Ja, dann. das kommt dann nachher grad. Voll. Ja, und Bis noch viel dann. Spaß dann noch. Ciao. Peace! Nachher hören wir uns.